Weißt du, das ist von wegen Spitzhacke, oder? Ja, Nicht da um gibt's mir mir ein etwas in Schwarz den Topf, vorstellen. Schmeißt mir etwas her, fange ich an zu pickeln, der Kopf da mir, das ist hart. Schau ich das dir an, eine Steinhacke. Ich denke, was will ich mit einer Steinhacke und Stein abbauen? Sag mal! Ja, vor allem Oh, im das Nether. Versuch. Ja. Logisch. Gut, dort ist ja der Stein eigentlich sonst schon nicht so heftig, aber ja. Bist du nach einem Titel suchen? Ja, so ist das, oder? Und damit herzlich willkommen bei Assassin's Creed Valhalla. Und den beiden, wo da so schön über Minecraft am Diskutieren sind. Der Edi ist auch noch dabei und wir haben da gerade zwei absolut mongoloide Frauen da, wo sich da mit Wasser bespritzen. Aha. Was? Mit Ja, was? ich rede nicht von, ihr habt euch schon angesprochen gefühlt, hä? Nein, Ja, kein Wasser. mit kaltem Wasser. Ja, eben. Ravioli könnte sein, Bis ich das mit dem Wasser gesagt habe, haben ihr euch angesprochen gefühlt. Ja, das glaubst jetzt du. Ich habe es an eurer Reaktion gemerkt. So. Und was auch immer die machen, das sieht lustig aus, ich will mitmachen. Yay, macht weiter, los, yay, ich bin auch da, yay. Oh. Hallo, leben du? Hallo? Ne, Entschuldigung, ich mag das nicht. Sorry. Ein bisschen Es zu ist so fest lustig. wollen mitspielen, hä? Ja, es hat so lustig ausgesehen und ich hab gedacht, die sind jetzt voll hart am Stiesel und ich kann auch. Und Hast du sie kaputt gemacht? Es tut mir leid, ich mache Scheiße. alles Stein macht immer kaputt, Stücke Mann. kaputt. Echt? Ja, sorry. Also man kann dir nicht immer Neues kaufen, weißt du? Ja, Entschuldigung. Gesundheit. Ja, Gesundheit, gesund bist. Neben nicht. Also schwöre ich ja nicht nüssen, oder? Wenn es so gesund wäre, wie du behauptest. Ja, doch, gesund Oh ist schon. nein, Meli, Doggy Style löst nicht jedes Problem. Ja, was habe ich Nein, jetzt aber viel. verpasst? Das ist so. Zumindest gut. Ja. Was ist Das ist das? also Kann Hunwalds Zufluchtsort. ich irgendetwas So, jetzt muss ich da euch leider ein bisschen leislicher stellen und da kurz den Dings da ein bisschen läuten. Nicht-Party-Audio. So. Ja, nein, weißt du, dass ihr genau so laut, wie ihr jetzt sind, könnt weiterreden und ich euch beide tiptop höre, aber auch Spiel tiptop. So, und das Sinn und Zweck von der Sache, oder? So, jetzt brauche ich den Honeyboy. Hunwald, du Hund. Es geht. Schlechter Eindruck Kann ich schon. jetzt alle machen? Jetzt weiß ich nicht, was ich mache. Das ist gut. Immer noch schlechter Eindruck. Ja, das soll ich. Machen wir den ganzen Tag. Hunwald! Und Schwan Wer ist ist das uns denn? schon an. Was? Nochmal? Hey, Ivor, Mich? komm, Ja, setz muss ich dich. was. Ja, gut. Mein Name ist Javor, aber ja, ich hocke an. Mich schießt das Mond schon an. Brot und Okay, Ale, so. bitte, Wirtin. Prüfung Ich neu bespreche ohne gerade meine Hilfsmittel brenzlige Lage Ordnung. mit dem guten Elfgar. Aha, du siehst aber ziemlich komisch aus, Digi. Er ist ein Aha. Edelmann wie ich, einer von Das ist Lincolnshire's 2 Tage zähen aus, Tarnen. solltest du es dann noch wissen. Ah, und ich glaube, ich habe schon einen Kommentar, ist mir jetzt gerade wieder eingefallen, so, das hat's doch vorher angezeigt. Elfgar hat meiner Familie die Treue Also der geschworen. Kursleiter ist auch Im nicht Haus überzeugt des davon. Stürmischen Schwarz. Mit seinem Hat er gesagt, da Einfluss kannst du und doch nicht deiner machen, Kraft bremsen die Fragen, werden das wir ist Senpai, Lincolnshire ja, von was den geht, Raufbolden, was die uns geht? bedrängen, ein für alle Mal befreien. Wir werden nur deinen Vater besuchen, Ja, auf Hunwald. jeden Mehr Fall. nicht. Genau, Eivor. Und zwar Junge, schnurstracks. Du bist die Achse meiner Räder, der Funken Ist meines Zunders. Das, was wir morgen lernen, ist ab 1.1.21 nicht mehr gültig. Hast du einen Plan, Boy? Hunwald, Und wie dein manchmal Vater ist muss krank der Kurs und deine selber Feinde sind in Auf jeder ein Hinsicht Bier. Überlegen. Ja, Wahnsinn. Hast du einen Plan oder bin ich nur hier, um dir dabei zuzuschauen, wie du diese Pisse trinkst? Natürlich, Eivor. Alles in allem bin ich ein Ey, Mann wo der hat gesagt, du Kraft, trinkst bereit, sich Pipi? kopfüber in den Kampf zu stürzen. Pass auf, ich bin hier, um dich zu deinem Vater zu bringen. Entweder gehen wir jetzt oder ich bin weg. Ah ja, nach Lincoln, los! Doch Vorsicht! Auf der Straße dorthin wimmelt es nur so von Räubern, Ja, die schon. dich totziehen Wir auch alle wollen. zusammen. Du törichter Schmalzklumpen. Als könnte dich ein einzelner Däne vor dem Heer von Mercia Das ist ja retten. nicht lustig. Kann ich? Du könntest dich täuschen, Elfgar. Und jetzt wird er es dir beweisen. Oh ja, werde ich. Es juckt mich schon in den Fäusten. Ein falsches Wort und ich hau dir deine Heidenfresse ein. Was sind die zwei eigentlich am tun? Ich verprügle jetzt mal einen Sachs. Okay. Du bist am Lachen. Ja. Gut, ein kleiner Ja, Streit, um ich den hiesigen tu Abschaum unterirdisch kennenzulernen. gerade so zum Enderportal buddeln. Ah, ich nehme an, ich darf meine Waffe nicht benutzen. What the fuck, was ist los mit dir? Mach dich da einfach mal hart, Windmühle, Alter. Also fighten kannst du nicht, hä? Was bedeutet es also, mit dir Oh befreundet zu fuck, Alter. Und kommt jetzt wieder die Windmühle. Oh nein, okay, die andere kommt dazwischen, alles klar. Gott, tut das weh. Ich könnte ein Bad im Meer vertragen. Halt den Schnabel, Charles! Was Und blute hier nicht alles voll! Diverse Bücher, ja. Gunvald sollte doch nicht abhauen. Wo ist der nur abgeblieben? Na, was für Bücher brauchst denn du noch? Alter? Ja, Rap. Rap. Hey, wer Hast du bist den denn du? Schrei gehört? Klang nach Hunwald. Er ging Also. durch diese Seitentür. Ich hab gemeint, du hast schon Rap. Hey, Rap. Durch Hab ich diese grad mal Seitentür. Schwert Ah, dort hinten ist er. Auf dem Helm. Hunwald ist Äh, in Gefahr. muss jetzt schauen. Kann sein. Lass ihn in Ruhe! Ich gemeint, du hast Helm oder Rap. Wasser Ja, er hat einen verdammten Dänen dabei. Aber ich bin eigentlich kein Dän, ich bin Norweger, du Arschloch. Rap. Das ist das selber nicht wert, dass wir Ich soll dich verteidigen. So weit mich. Was hast denn du Hey. für ein Problem? Genau, voilà. So, den noch ausnehmen und Ich sprechen. lebe. Ich bin am Leben. Jay macht wieder Oh, alles kaputt. Himmels Gnade. Sorry. Ist dir gut? Unglaublich. An die Schlacht von Botolfston Es tut mir leid, ich habe nicht gewusst, dass, wenn ich dort jetzt irgendwie 20 Mal reinstich, dass er dann kaputt geht. Ich habe gedacht, das haltet er Hunwald, schon geht's dir aus. gut? Besser denn je. Wir müssen so schnell wie Ja, möglich nach müssen wir mir ja noch sagen, dass der das nicht vertreibt. Woher soll ich das wissen? Ja, ich würde damals vorher fragen. Vielleicht noch. Welche furchtbaren Seelen verfolgen mich? Ich habe nicht immer Zeit zum Den Sohn eines Vorherfragen. geliebten Aldermanns. Du kannst ja War es fragen, wie naiv von mir zu Herz glauben, mein Titel Wie bedeutet Herz dem immer einfachen sticht. Volk dieses Schiers irgendetwas? Warum sollten sie mich Soll so ich dort entbehren hinlaufen und fragen, du, wenn ich jetzt da mein Tölchli auspacke und sie dich reinstecke, denkst du, dir gefällt das? Klingt vielleicht pervers, aber ja doch. Ja, mir ist jetzt nur gerade gedacht, oh, ich höre Hex. Ach, Oh, wo muss ich hin? wieder eine Hex. Da rauf. Eine Hexe. Voll easy, da kann ich doch mein Pferdli rufen, oder? Dann schaut mal, ich habe ein neues Pferdli. Es ist irgendwie hundeartiger geworden. Ja, ich habe jetzt einen Wolf. Das Wolfpferdli. Aha. Ja, ist doch geil, Alter. Ey, nein, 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 nicht die Kartenmarkierung. Warte, ich muss da erstmal alle wieder entfernen. So, Ich kann die um eine Ecke schiessen, die Saumen. Straße folgen und zum Questziel. Weiss doch nicht, ich kann doch alle anfangen, so um eine Ecke ziehen. Ah, schaut euch das an, Alter. Ich reite einfach auf Da einem sind Schiffe. verfickten Wolf, Wir Mann. könnten auch einfach. Was haben sie dir gesagt, als Also, sie dich ins Exil beide. schickten? Er mag Ach, euch nur sogar Unsinn. das zweite Ich hörte tragen. Läuft Schreie kein und Ding war- für Ah, der ihn. ist ja hure Da stark. griff mich ein Mann und sagte, Ja, Mann. ich sei eine Gefahr für meinen Vater. Ha, Pferdemist. Die Die mersischen Soldaten fesselten mich, Das ist brachten Hati. mich mit verbundenen Augen zum Vase und sagten plump: Fang woanders neu an oder stirb in Lincoln Shire. Was meinten Sie damit? Ja, Ist irgendwas ein von wegen, Wolf von der ich würde Götter. für seinen Tod beten, weil ich ihn beerben wolle. Sprich die Wahrheit, Okay, gut. Hunwald. Ich kann nur helfen, wenn ich alles weiß. Erledigt, ne? Du hegst keinen Groll gegen deinen Vater? Mitnichten. Nein, ich vermute, dass mein Exil von ganz oben befohlen wurde. Vielleicht war es einer der letzten Befehle von Entschuldigung. Burkhard. Das würde mich überraschen. Burkhard hat bis zum Schluss Krieg gegen die Dänen geführt. Hey, was? Sali miteinander. Oh, haltet ihr es für ein bisschen auffällig, wenn jemand auf einem grossen Wolf an euch vorbeireitet? Okay, hätte ich nicht gedacht. Nein, warum mal? Siehst du auch. Das ist Lincoln. Ja, eh. Stadt meiner Geburt und Quell all meiner großen Sorgen. Wenn du meinst. So, Sali miteinander. So. Absteigen bitte, wir sind vor der Tür. Einfach mal mit dem Wolf ins Haus hineinreiten, läuft. Was, ich muss anonym sein. Ich werde dich nicht los, ja gut, dann bringe ich dich halt um. So. Gut. Ja, der hat jetzt so ausgesehen, als würde ich den Stich nicht vertragen. Das habe ich jetzt gewusst, dass der stirbt. Schon, hä? Ja. So, dann mache ich da wieder Tarnen. Überall mersische Wachen. So, Frage ist es Tarn? Mir nach. Ich folge dir, Schattenkind. Mein Herz schlägt wie die Trommel deines Langschiffs. The fuck, bre, wie nennst du mich? Schattenkind? Jo, also Digi, erstens mal, schau uns beide mal an. Also, bei uns beiden bist du safe der Jünger. Nenn mich nicht Kind. Kind. Und zweitens, Alter, was fällt dir eigentlich ein, du hure Bastard? Zuerst nennst du mich nicht J-War, sondern einfach nur A-War. Alter, bist du behindert oder so? Und dann kommst du mir mit Schattenkind. Oh, Digi, du kannst froh sein, bist du unsterblich, Mann. Sonst, oh. Du wärst Schlägle so bis der gefickt, sterbt. ja. Jawohl, super. Aber jetzt, meine Fresse, wieso bin ich jetzt nicht anonym? Ich bin doch, hallo, alles gut da. Hey, du. Sterben. Gott wird uns nicht verlassen. Ist das dein Ernst? Du siehst da, wie dein doppelt so grosser und breiter Teamkollege abgeschlachtet wird von mir und findest, Gott wird uns nicht verlassen. Okay. Ja. Ja. Bin ich nicht anonym oder was? What the fuck? Okay, komm, weißt du was, es geht mir auf den Sack. Ich habe es jetzt probiert, Ninja-Style machen, aber gut, dann suche ich jetzt da eine Wache und gehe sie abschlachten, bis ich anonym bin. Ist mir egal. Ey, ihr dort! Jo! Haha, du bist fett und willst jetzt fighten? Gut, sehr gut. Oh, bös, han ihm aber volle Klöte gestochen, Mann. Ei, das muss weh da haben. Entschuldigung, Digga, das habe ich echt nicht wollen. Das ist nicht meine Absicht gewesen. Ich han dich wollen umbringen, ja, aber ich han dir nicht wollen Klöte stechen. Das tut mir leid. Seit Wochen hat niemand was vom Aldermann gehört. Warum nur? Lord Hundbjoch kämpft sicher im Norden gegen die Dänen. Nein, ich mit damit denen hat er irgend- einen Pakt geschlossen. jemandem Da herrscht Frieden, noch nicht reden? gehört? Nein, das kann nicht sein. Aber wieso bin ich nicht anonym? Da hat's jetzt weit und breit keine Wache rum. Dort hinten hat's noch. Ah, euch bin ich vorbeigeritten, oder? Ihr seid Zeugen, ich muss euch umbringen, sorry. Ist jetzt nichts Persönliches oder so, aber So. Gut, dort vorne hat's noch mehr, die mich gesehen haben, oder? Ich sollte mich vermummen. So. Ich bin immer noch nicht anonym, das glaube ich doch nicht. Wenn es so ist, dann musst du es fast glauben. Behauptung! Dämliche Behauptung! So. Standartenträger mit der Standarte erstochen. Bäm, Alter. Fliegfettsack. So. Immer noch nicht anonym. Alter. Okay. Okay, wir bringen die ganze Stadt um. Ist mir egal. Spiel will buggy sein. Gut, dann spiele ich das auch so, wie ich will. Ja, du musst sterben. Und dann hat's mir doch nochmal einer angezeigt, oder? Wo ist denn der? Da hinten. Ja, Digi. Jay Hassig. Das Headset hat jetzt gerade gefunden. Ich tue jetzt wieder mal. Entschuldigung. Schlaf. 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 Ja. Next. Ich sehe keinen. Ah, doch, da oben. Wir müssen nicht mehr oben durch. Gut. Ja. Tibi, Tobi, Tobi, Tibi. Ja. Ja, danke. Ich bin ja anonym, schau, die sehen mich nicht mal. Die haben keine Ahnung, dass ich da bin, Alter. Ja, willst du gehen in Nether? Ins End? Ja, wieso eigentlich nicht? Ich bin Ende dran. Ah, da hat's noch Leute zum Umbringen. Schon lange nicht gemacht. So, tot für dich. War nicht. Jetzt stechen wir noch deine Gedärme ein bisschen zu Brei. So. Du musst anonym sein! Alter! Willst du mich verarschen? Ein Tod naht! Ja, ja. Du wirst zerschmettert! Ja! Oder so. Da hinten hat's noch Opfer. Oh, warte mal. Das geht auch. So, ja, ich hab kein Pfeil. Scheiße. Okay, dann nicht. Gut. Hi! Ja! Oh, ja! Ein asiatisches Spiel. Gemeinsam schaffen wir das. Klar, noch schnell was eingelegt. Ah, Digga, das hätte ich jetzt nicht sollen sagen. Du spiessest mich safe nicht auf. So. Ich kann dich in Ruhe lassen. Ich kann dich echt wollen. Nein, kann ich nicht. Ist eine Lüge. Ich geb's zu. What the fuck, da haben wir vergessen, irgendwie einzuräumen. Ja? Das ist irgendwie... Oder ist das eine Gefängniszelle? So. Okidok. Dann, dort hinten haben wir noch jemanden, ja? Du hast den Tod gewählt. Nein, ich habe ganz eindeutig nicht den Tod gewählt. Das interpretierst du jetzt ein bisschen falsch. Ah. So. Siehst du, wer liegt jetzt tot am Boden? Ich oder du? Spaß. Was haben wir da? For real, ich bin immer noch nicht anonym. Willst du mich komplett verarschen? Ja, nur das bisschen. Ich hogge werd fürstlich doch Etena. Ah, verschreckt euch das ein bisschen. Entschuldigung. Sind das eure Kollegen gewesen? Mir sorry. Oh, aber kommentiert es. Kommentiert es, ich gucke nach, gucke, mache gucke, lucke. Momo! Massakre! Ich schwör, Bro, ich schwör. Dich aufzuspießen ist nur mir vergönnt. Ja, drei, Biatch. Jedes Mal. So, gut. Mal wieder jeder zweite Schlag und Treffer. So. Andere haben ein Brett vor dem Kopf, ich habe irgendwie einen Stein vor dem Kopf. Es hängt mir jetzt aus, Mann. Komm. Wolfi. Digi, aufsitzen. So. Gut. Wir reiten jetzt mal da weg. Wenn ich gesehen werde, gibt es Ärger. Du musst anonym sein, schon wieder. Alter. Ja. Das, ich lade neu. Ist ja gut. Boah, nein, weißt du was, ich hab keinen Bock. Ich gehe jetzt nochmal alles abschlachten, was jetzt noch lebt. Und dann schauen wir mal, wie es dann aussieht. So. Wenn ich keiner mehr da, dann du nichts mehr. Problem mit anonym. Ja, das gehe ich eigentlich auch davon aus, aber ja. Ich könnte wetten, es ist immer noch. Ja. Irgendwie sagt mir das, dass das wird bleiben. Ja, es ist von Ubisoft entwickelt. Das, was erwartet ist, das kann ja nur beschissen rauskommen. Komm du Hund. Du musst anonym sein. Wieso zeigt's mir das die ganze Zeit an, Mann? Ibi in campo interceptimo. So. Muss von der anderen Seite versperrt sein. Also. Ja, also ich bin mir jetzt ziemlich sicher, das ist ein Bug mit dem, dass mir das die ganze Zeit anzeigt. So. Eben siehst. Toll. Scheiß Ubisoft. Gott sei Dank, du lebst. Also tut Ja, das mein lieber Spielverlauf Regenhaar, auch, an Leib und Seele beeinflussen unversehrt. damit. Nein, alles Sag meinem gut. Vater, sein Sohn Okay, ist ja, zurück. die geht's. Und zwar kampfbereit. Ich muss dringend mit ihm sprechen. Es tut mir leid, aber dein Vater wurde fortgebracht. Fort? Wann? Schon vor Wochen, Lord. Er war wirklich sehr krank, als sie ihn wegbrachten. Ich wünschte, ich wüsste mehr. Aha. Wer brachte den Aldermann fort? Soldaten oder Geistliche? Es waren Männer mit Schwertern und auch Männer Gottes. Und eine Heilerin, die öfter im Hause zu Gast war. Galvöner. Eine der Schwestern, der mein Vater sehr vertraute. Er hat Ja, du immer noch kommst du Freunde mit in oder nicht? Lincoln. Ein gutes Zeichen. Unter anderem Bischof Herefried. Er hielt Nachtwache im Gemeindesaal und kümmerte sich um alles. In Abwesenheit deines Vaters. Werden wir Ärger bekommen? Getrennt. Im Gemeindesaal? Ihr meint Soldaten und so weiter? Ja, dort sind nun viele, viele mehr, seit dein Vater nicht mehr zugegen ist. Gut, dann bleiben wir besser unentdeckt. Falls du keine Perlen hast, ich hätte noch. Zwei habe ich. Ja, hat's da Zeug zum Einsammeln? Nimm zum Brief. Ich will uns Weg machen, für rüber zu nehmen, fest. Yes. Nee. Ich habe noch zwei Schmelzen, auf ihnen die noch mitgegangen, wenn wir gehen fahren oder so. Okay. Wer war Da das denn? jetzt. Regenhaare? Er gehört quasi zum Inventar unseres Hauses. Treu bis zum Schluss. Er kümmert sich um alles. Die werden sofort angreifen. Rot in Windeln. Ein einfacher Mann, der jedes Silberstück wert ist. Hier bin ich. So. Bisschen treten, bisschen schlitzen, bisschen stechen, das ist ja gut. Oh, schau mal, da ist ein Beinli weggeflogen. Schön. Keine Ärmel mehr ausreißen, gell? Nein, Alter, jetzt fliegen nach Dolchschnitt schon Beine um. Ich aber auch. Voll. Ja, die haben, glaub ich, so nicht mehr so gehabt. Ah, schau mal. Truhe. Cool. Oh, okay. Ich weiss nicht, warum das nicht das Mensch dritte Klasse kennt. So, was haben wir sonst noch? Oh, dort unten ist noch ein Soldat. Oh, da können wir gleich noch mehr. Yay, töten! Hallo! Verfluche dich von den Seiten! Strengt euch an! Erstmal den Fetti wegmachen. Bam. Das kostet ein Leben! Ja, das glaubst du jetzt aber auch nicht. So, sterben. Du gehörst mir! Cool. Ja, was? Nochmal einer? Wo? Ah, da. Okay. Hi. Bye. Ja. Weiter. Nimmst du die Türen mit, Schwol? Du hast ja so viel abgehalten zusammen. Die Türen. Ja. Nö. Hat's da noch irgendwie interessante Sachen? Ja, schau mal, da liegt noch irgendwas rum. Was denn das da? Ich hätte schon noch 5 Türen. Ah, ein Opal. Habe Opal gefunden. Feichig. Ich Ja, habe nein, meinen ist schon Wohnen gut. dabei. Ah, und darum lohnt es sich halt wirklich mal jeden Shit damit anschauen da. Ich nehme mir halt für das eigentlich immer zu wenig Zeit in den Streams, aber Dafür mache ich das dann offscreen da ein bisschen so. Eine Schaufel. Jetzt da oben. Ein Löffel. Kann der überhaupt klettern? Nein. Ja, eine Schaufel ist immer Voll, gut. Mit kann Schaufel er echt kommst du nicht. immer weit. Okay. Eben darum, wollte ich mir jetzt noch schnell eine Schaufel machen. Gut, Aber dann mal schauen, was passiert, wenn wir da rübergehen. Soll ich noch Base machen? Ja. Nehmen wir an. Gut, Noch ein Platz Bett für mitnehmen? Zwischenbase haben wir noch. Schwo hat doch gesagt, sie hat 9 Wolle dabei. Okay, er bewegt sich nicht mehr. Okay, das ist irgendwie Alles klar, das ist doof. Dann gehen wir wieder zurück zu ihm und nehmen ihn mit. Surely. Nein, zwischen deinen versteht man schon nicht wirklich. Das ist, Ah, okay. Gut. ja. Weil das ist halt so. Hey, wo bist du? Nicht da. Bei mir. Ah, da, okay. Hi. Lincoln ist wohl ein guter Ort zum Handel. So, das so? jetzt. Der Markt strotzt nur so vor Gütern. Ja, Fisch Ja, wahrscheinlich. Als ich klein war, hat es uns im Haus meines Vaters an nichts gemangelt. Kann man mal sehen Brot über und Geflügel und Nein, Fettfrüchte so alle. müssen Sicher haben Ja. unsere Säcklein. Bediensteten das hier eingekauft. Hey, cool, da hat's wieder so einen lustigen Wie oft Stein. hast du das Haus verlassen, Hunwald? Ach, immer mal wieder. Schwebt der jetzt auch? Genau. Nein, der schwebt nicht. Okay, schade. Okay, jetzt sehen wir mal, wie das tatsächlich müsste aussehen, eigentlich, wenn es nicht verbuggt ist. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. Okay, ist gut. Einen schönen Abend. Einen schönen Abend. Was? Hey, ihr lebt wieder! Sally, das freut mich jetzt aber. Heute zusammen. Oder sind die einfach da straight ersetzt worden, eiskalt, voll mies. Leichen weggeschafft, neu angesetzt, läuft. Aber mir gefällt's da besser dekoriert mit Leichen. Also, lassen wir jetzt die beiden da wieder so als Leichen rumliegen, das ist nämlich schöner. Gut. Da stehen zwei Creeper vor der Tür. Und jetzt da rein. Alles klar. Es geht, stirb. So. Gut, Zwischensequenz. Hast du immer noch keinen Gang buddelt, gell, von dir zum Abgang? Aha! Herefried! Nein, ich meine sowieso beim Sagt Hinterausgang. Lord Hundbjörg, sein Sohn ist zurückgekehrt. Ein Glück, du bist wohl auf. Lord Vorne Hunwald, raus habe ich eigentlich selten du hättest deine Rückkehr ankündigen sollen, um diese Gewalttaten zu verhindern. Leben hätten gerettet werden können. Hässlich habe ich dabei. Warum so überrascht ob meiner Rückkehr, Bischof? Sagte man, ich sei tot. Oh, schlimmer als tot. Iu. Ich muss Gell? leider von dem Gerücht berichten, du seist im Norden verschollen Okay, das heisst, und würdest eine Dänin auf einem ärmlichen Gehöft pflügen. Holz habe ich genug. What the... Alter, ist das die... Hallo? Muss ich mich jetzt echt rechtfertigen, dass ich nicht die Dänin bin, wo er liebt? Schau bitte mal mein Gesicht an. Sehe ich aus wie eine Dänin? Was brauche ich noch? Was muss ich noch mitnehmen? Liebe macht blind. Ich habe keine Zeit für Schmach und Gerüchte. Wir sind hier, um Lord Hundbjörg zu sprechen. Mehr nicht. So, Lord irgendwie habe ich das Hundbjörg Gefühl, ich ist leider vergesse die Hälfte, aber ich fortgegangen. komme jetzt mal. Wohin verriet er nicht, aber er wird sicher bald zurückkehren. Ja, Sobald der Sturm dreimal gut, kann ich vorüber auch ist. sagen, das ist Was in aller Welt soll das heißen? Welcher Sturm? Okay, dann haben wir zweimal Dein die Hälfte Vater nicht dabei. bangte um sein Leben, Hunwald. In seinem geschwächten Zustand konnte er sich nicht verteidigen. Schon gar nicht gegen Dänen. Wie Ja, kannst lustig, du ich es bin eine wagen? Anständige, ja. Eivor ist ganz ohne Tadel. Oder eine, die dir nächstens ab Aber versteh Abmarsch doch, geht. Hunwald. Du tauchst unter und plötzlich du mit fällst mal einem um. Wikinger wieder auf und verlangst deinen Ja. Vater zu sprechen. Ist einfach so... Das spricht aus meiner Sicht nicht für lautere Beweggründe. Ah, ich weiss, was ich nicht habe. Glasfläschchen schwupp. Ich habe keine leeren. Ich habe alles nochmal voll. Hätte ich dich So viel töten waren ja wollen, nicht wäre der Boden bereits mit deinem Blut getränkt. So grausam, grundgütiger. Der Herr hat sicher einen Platz in Ah, seinem ich hab heiligen Ihnen noch Plan für euch Christlich Heiden. mitgebracht. Aber ich gestehe meine Verdutztheit. Ah, du Weil meinst dein du... Vater war kurz in meinem Hospitium, aber er ging auf Ja, eigene Faust, oder? ohne etwas zu sagen. Mehr wissen wir nicht. Ja, wieso nicht, ja. 64. Äbtissin, weiss wir sollten diesen lange. jungen Lord seinen schwirrenden Gedanken überlassen. Ja, du weißt, wenn ich mich gesagt, oben was wir sagen runterholt, holt mich so oben runter. ich. Ja, du, da holt er die Pass oben gut runter, auf dich auf. XD, wie es ist. Ja, aber ich... Bleib am also besten im hier, Prinzip wo es bin sicher ich ist. Mit Steinen fast Ich werde durch. versuchen, etwas über deinen Vater herauszufinden. Ja, nein, ist schon gut. Easy. Ah, der Wasser. Wenn mein Vater hier im Hospitium war, könnten uns die Heilerin vielleicht weiterhelfen. Versuche, mit ihnen zu reden. Finde heraus, was sie wissen. Ja, bei mein Kessel. Ja, mein. Ja, den habe ich. Ich weiss, wo ich den habe. Wir haben den Portal, ja. Okay. Doch. Gut, ich habe einen zweiten gemacht, weißt du. Abgesehen davon. Hey, Puppeli. So. Ich glaube, ich habe alles drin. Ich habe das Rohmaterial. Da hinten schauen, ob er vielleicht da ist. Ja? Oh, Okay, jetzt du sind wir ja, Rohmaterial drin. Hey, aber... Gunvalds Vater war hier, um sich zu erholen. Vielleicht hat So. ihn jemand gehen sehen. Was hat Papi noch vergessen einzupacken? Also Food ist Du willst wichtig. mich verarschen. Die auch. Karten brauche ich sicher auch nicht mitzunehmen. Ich muss auf die andere Seite. Ah, Ja, Food Mann, das ist ein grosses Gebäude. Da komme ich hin, oder? Oh, ich So, weiss, jetzt was da. ich vergessen habe. Was? Etwas Okay, Wichtiges? Holzbretter. Kohle. einfach. Drei Kann Kohle ich? für Fackeln. Kann ich sonst mitnehmen? Ah, bist du noch die Gut. Ah, die Schwester da. Ja, Ich darum. höre sie. So, Ich kann Rede sonst noch mal, ein was bisschen etwas weißt du? an Holzblöcken mitnehmen. Hallo, die andere, woher ist jetzt die Bist du die fette oberste Schwester? Braucht's oder Ja, braucht's und es nicht? gefällt mir nicht, dass Was? du mit Waffen herumfuchtelst. Wir sind hier im Hospitium, nicht auf dem Wie viel? Schlachtfeld. Ich meine, genug Schlimm Fackeln. genug, nimm dass mir einfach diese mal mit, bewaffneten kannst du ja nachher Schandkapseln hier in die Truhe nachstellen. Jetzt auch noch Oder du. im Fässchen. Dir und Boah, den ey, anderen fick mich wird nicht nichts an, du geschehen. Gacki, du. Ich will nur euren Aldermann Dings, die ich anhabe, habe Wenn ich im irgendetwas Schiff sage, nicht riskiere ich daheim. meinen Kopf. Und wenn der rollt, folgen mir diese armen, kranken Menschen ins Grab. Der Aldermann würde ja, zustimmen. So. Je schneller ich ihn finde, desto eher verschwinden diese lungernden Wachen aus dem Hospitium. Wie gut Irgendwie habe das ich das Gefühl, wäre. ich habe etwas Er kam vergessen, in aber schlechtem egal. Zustand Ich an mach mich und auf wir den konnten Weg. ihm kaum Linderung verschaffen. Werfen vor. Dann tauchten plötzlich Wachen auf und brachten ihn weg, ohne mich Der Helm anzuhören. ist gut, da kann Ich ich eh hörte nicht sie über ein verlieren. Badehaus reden. Es gibt aber in Lincoln kein Eine intaktes kaputte Stadt. Badehaus. Vielleicht Ja, meinten sie die sucht alten Ruinen Verbindung. südlich von hier, bei der Ich habe östlichen beides. Mauer. Bindung Die und... Ruinen südlich von hier. Ich werde mich das umsehen. verschwindet. Danke. Ja, Ich bete, dass du ihn findest. Er braucht dringend Hilfe. Komm gerade schnell. Okay. Ich muss da unten noch schnell schauen. I. Entweder da hinten. Ja, das sind ja alle krank da drinnen. Raus. Ja, alle lecker. so. Oder Ich bin Pest. mal bei meinem Abgang. Kann ich jetzt auch gerade wollen sagen. So, also, wir gehen jetzt da mal raus. Ich bin gerade wieder da. So, also, meine jetzt da. Okay, dort über Melli Base, dort über Steffi Base. Gut. Ah, da rein, Das ist okay. angeschrieben. Und wie komme ich denn da rein? Da unten. Alles klar. Rechts. So, Moment, sorry, ich muss da Headset wieder nicht richten. in unsere Tunnel lassen sollen, wenn du mich Kein Ding. Haben wir denn eine Wahl? So lassen Sie uns wenigstens Das Lama steht immer noch da Töten in unten. ihren eigenen Reihen. Wieso sollten sie unsere Schädel Das nicht da unten spalten? mit eingemietet. Weil sie uns fürchten. Wir lassen uns nicht zum Ich Narren versuche, halten, dass du unten noch verstanden? bleiben bis zum Sankt Nimmerleinstag. Was ist das? Gott bestraft den, der Böses wünscht, gegen... Jetzt einfach mal geradeaus. Gegen... Ja, Nee. Oh, meine Bubel. So. Oh, meine Bubel. Du bist aber ein kleiner Goliath. Also ja, stark schon, aber trotzdem klein. Au, hör auf mich umrühren, ich hab das nicht gern. Chille mal den Leberbrei. Ja. Okay. Haha, ich hab die Luft vor deinem Gesicht gepackt und dir so das Knick gebrochen. Was machst du jetzt, hä? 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 Dort ablegen. Ja. Wegen Tod gestorben. Ah, ich muss so, ja. Tod gestärkt, okay. Brauchst du die Wasser? Nein, ich habe einen. Oh Scheiße, den habe ich vergessen. Jetzt kann ich nicht zurück. Truhe. Ein Korb. Diese. Wir haben schon wieder einen gemacht, wo wir heimgekommen sind, wo wir heimgestorben sind. Irgendwas höre ich doch noch. Ah, da oben. Du hörst mich säckeln. Nein, von dir geht doch niemand. Okay, ich schweige. Hey, du. Hat jetzt niemand gesagt, mit keinem Wort? Das Spiel musst du jetzt nicht anfangen, wenn wir ins Ende kommen. Die brauchen dich, hallo. Ja, mal, da hört man den Drachen besser, wenn ich nichts sage. Oh, hat er schon recht. Okay, also schweig. Wir sind ja noch gar nicht dort. Lass sie im Stich, schweig einfach. Schweig. Schweig. Ah, da muss ich runter, alles klar. Edi, hast du gewusst, dass ich da runter muss? Ich hab's vermutet. Aha, ja scheiße, hättest doch etwas gesagt, Mann. Ich glaub's ja nicht. Das musst du selber. Oh fuck. Das sind tiefe Tunnel. Ist der Aldermann in ein Versteck unter den Straßen von Lincoln geflohen? Ich kann kaum laufen. So. Oh, schweig doch. Okay. Dann hörst du schon besser um Flattern. Das ist so. So, hat's da noch Sachen? Nein. Da hinten ist irgendwas. Oh, da ist eh nichts mehr. Okay, ja gut. Also, dann da oben. Indianer Jay! Ja, ich kann noch einmal zurücksäckeln, damit du mehr Zeit hast. Nein, ist gut. Ich kann die Pfanne noch mehr auf die Schoß stellen. Ja, nicht da, nicht dass du kochst. Lassen. Höchstens schon gut. Wow. Ja, okay. Jetzt sehe ich wortwörtlich 2 in 1. Wegen tummeln sich überall Mercer. Man kann nicht mal zwischen hier und Bolingbrook pissen, ohne um einen gottlosen Handel gebeten. Die letzte Kuh macht wieder zu. Hopp, und jetzt geht's genau. Die letzte Türe macht die Kuh zu. Hey, ja, Entschuldigung, da habe ich eure Kollegen ein bisschen zermatscht. Mich sorry. Aber war lustig, müsst ihr schon zugeben. Ich glaube ich. Die sind da. Nein, ist nicht diesen gewesen. Ich halte lieber die Augen auf. So, jetzt können wir machen. So, jetzt hat's geklappt. Okay, cool. Immerhin. Weiß ich, das geht mit Säckchen. Da hinten ein Säckchen, da ein Säckchen. Hey, weißt du was, wieso mache ich mir die Mühe? Komm, aber jetzt gehen wir es go. Nimm durch die Tür. Nicht durch die Tür. Oh, schau, da kann man alles plündern. Cool, cool. Okay. Ich finde Artefakte. Hey! Hallo. Wow. Wow, bre. Okay. Okidok. Verbrenne dich. Ui. Oh, du Waffenknecht, du. So. Next. Boah, du bist ja ein Noob gewesen, Mann. Okay. Dort hinten. Gut. Da hat es noch Sachen zum Ausnehmen. Tipptopp. Proviant voll. Super. Ah, das habe ich jetzt nicht wollen. Ich kann das wollen. Hey, habe ich jetzt da unten eine Endung? So. Mhm. Okay. Hallöchen. Ah. Was für Kletter? Klettern gar nicht. Das ist eine Lüge. Okay. Ja, cool. Hab ein neues Bogen. Ja, dort hat es noch irgendwie einen Schlüssel. Ha? Wie komme ich dort rüber? Zu Fuß? Nicht da durch, okay. Da, wo haben wir sonst noch so? Sonst beim Vorhang links. Ich habe gesagt, jetzt mit dem Pink Fluffy Unicorn. Pink Fluffy Unicorns dancing on a rainbow. Ja, klar. So. Und jetzt haben wir alle zusammen wieder einen Ohrwurm. Ja, Mann. So soll es sein. Da kommt man höchstens Crazy Frog gesehen. Blam, blam. Ja, so ein bisschen blam, blam. Vielleicht da durch. Aber da ich jetzt gerade gestern gespielt habe, muss heute nicht schon wieder sein. Nein. Nein. Looks korrekt. Jetzt nicht. Jetzt sowieso nicht, weil Jay ist am Streamen und da muss ich zwischen. Okay, und wo bin ich da? Aber nur zwischen rein. Okay. Tja, hübsch da. Gefällt mir. Haben sich einen schönen Ort ausgesucht für ihre Räuberhöhle. Papi, du tust schön wärmen, komm. Mit den Radiatoren schon lange. Ey, du! Im Stein vorne, links. Im Stein vorne, links. links. Hat sogar keinen Gegner mehr, habe ich schon wieder alles umgebracht. Sobald ich dann mal einen Stein treffe. Ja. Hier wurde gekämpft. Oh ja, voll. Heftig. Ein Kampf zwischen Edelingen und Räubern. Ich bin jetzt Die bei Räuber sind dabei nicht 140. gut weggekommen. Ja. Ah, da hier links, okay. Ja. Ja, da vorne sehe ich neben. Bös, bös. Ah, ist wieder Hex rum? Ich nichts hören. Aber ich. Ah, warte, da unten ein Schlüssel. Gell, es ist eine rum. Okay. Dort unten. What the fuck? Ein Schlüssel. Wäre nützlich, wenn ich wüsste, wofür. Das ist so. Schon interessant, dass ich den überhaupt gefunden habe. So. Ah, dort hat es noch mehr Hinweise. So. Also glaube ich. Sie hier da, wo wir sind. Und so sind wir da noch. Da. Ein edles Gewand mit dem Bild eines Schwans. Moment, okay, Wie muss der aber jetzt alte bin ich Mann im entlang falschen Ort. gekommen sein? Ja, wieso? Du kannst gar nicht falsch rennen, Edu. Ja, die sind denen der Mauer. Okay, das Das heisst, ich muss in dem Fall da rauf, da, eben doch da rüber. Oder eben auch nicht. Dort, wo es ausgefackelt ist, du. Also, hallo? Du weisst eh Nicht blöd. ausgefackelt. So, okay, da hinten schimmert jetzt noch so hinweismässig. Gut, schauen wir da, kann ich tipptopp jetzt aufschliessen mit dem Schlüsselding. Oh nein, das will ich jetzt aber nicht vorlesen. Ein Kackt mir an. sächsischer Edelmann hat Räuber dafür bezahlt, durch diesen Tunnel zur Bolingbrook-Feste schleichen zu können. Ach so, danke, Evo. Ach, du bist blöd. Du bist effektiv blöd. Die mersischen Edelinge haben Scheiße. einen Pakt mit Räubern geschlossen. Sie haben Wegezoll für diese Höhlen bezahlt. Scheibenkleister. Als es soweit war, haben die Räuber die Edelinge überfallen. Aber Hab es ich lief wohl vergessen. nicht nach Plan. Im Kampf Wo? verlor der Aldermann sein Gewand. Haben wir, ah, Aber du er hast da entkam hinten und lief Richtung Ah, nein. Und da ist noch Bolingbrook-Feste. Kiste. Das ist meine beste Fährte. Okay. Okay, wir müssen zu der Bolingbrook. Alles klar. Bowling. Ja, ja, nein, nicht wirklich. Aber, Ja, egal, die heißt jetzt so. Achtung, Fischli. Di. Wow. Wir sind jetzt einfach verpufft. ja. Also, hat's da Bötli? Nein. Nein, keine Böteli. Nein, ja, dort vorne endet das Wasser, ja, okay. Easy. Was haben wir denn da so? Schöne Gegend, aber dort hat es noch Eisen. Cool. Ah, haben wir da wieder einen? Ja. So. Cool. Achtung, jetzt haben wir wieder ein Problem. Ja, und irgendjemand hat da die Tür zu. Fluchtmöglichkeit am Arsch. Der Depp bin ich gewesen. Wieso macht der Depp die Tür zu? Hi. Wie gross müssen wir den Raum noch haben? Ja, ich glaube, das nicht. Ja, jetzt haben wir das wieder. But what the fuck ist jetzt das für ein Geräusch gewesen? Das sind Silberfischli. So, Gesundheit, Ja, da lang. Entschuldigung. Gesundheit. Oh, Mensch. Oh, ah, der hat gerade auf die Lunge. Autsch. Autsch, die Bautsch, die. Ich schwör. Ja, voll Hanne. Oh, cool. Brauche ich jetzt gerade? Und weiter gerne, Evo. Schön sportlich, tipptopp. Nicht schlapp machen. Da, oder was? Ja, Bolingbrook-Feste. Super. Und dort hinten müsst ihr es sein. Alles klar. Also ich schätze mal da drin, ne? Markieren wir mal. Gut. Ja, dann Leute, würde ich da mal sagen, gibt's jetzt eine kleine Pause, weil jetzt schlachten wir da wieder eine ganze Festung ab. Aber ich will zuerst mal in Ruhe noch eine Bonge rauchen. Du? Was machst denn du jetzt dort hin? Aus Weg stehen. Und so lange kann ich da auch noch schnell diesen machen. Ja, komm doch jetzt rein, tu nicht doof. Ups. Scheiße. Wow. Nett. Das finde ich Also, flott von dir. Fässli. Mit die Sachen da. Du siehst, wie viel das sind. Für jeden hat es gleich Ah, das viel. ist Geschoss umgekehrt. Also nehme ich das zu auch noch. Ist das das? Nein, das? Wo haben wir noch? Ja, da will ich hin. Okay. Was ist das? Also, okay. Gut, dann machen wir diesen da mal. Sprintangriff. Ich hab gemeint, den habe ich schon lange gemacht. Okay, ja gut, dann muss ich mich nicht wundern, dass er nie funktioniert hat. Aha. So, super, haben wir das. Jetzt Ich kann nehme ich mich dort Steine. hinarbeiten. Cool, lol. Weil wenn wir sterben, weißt du was? Gut, Respawn festgelegt. So. Genau. Was zeig mal? Holzbretter. Na, ist voll. Warte, das kann ich auch noch verbessern, das Zeug. Ja, aber ich glaube, da ist am besten, wenn wir den da... Zwei, nein, komm. Ja, von Fässchen kannst du nie genug haben. Ich glaube, ich weiß, was du vergessen hast. Geht immer noch. Cool. Nein, nicht Oh, alle. Scheiße, ja, die habe ich auch vergessen. Scheiße, gib mir noch mal Jetzt drei kann ich Stück da wieder bitte verbessern. Und drei Melone über. Moment, Moment. Oder vier. Wegen denen bin ich extra runter. Und dann Wie viel hab ich braucht er? vergessen. Fuck. 120, verdammt. Warte. Brauche ich mehr Eisen? Hm. Wir machen jetzt hier aber gleich zu. Ja. Ja. Oh, jetzt hat er nicht mehr gerade alle hergeschossen. Das ist eigentlich nicht das, was ich haben wollte. Ja, super. Aha. Okay. Da haben wir wieder viel Zeug zum Verkaufen. So. Merci. Ich habe jetzt noch Danke drei. dir. Merci Gut. dir. Kann ich noch wählen? Holz muss ich nicht so viel mitnehmen. Also Holz habe ich ein ganzes Deck. Von dem brauchen wir auf jeden Fall noch. Bruchstein nehme ich mal 2 Stacks mit. Ah, Werkbank habe ich dabei. Zum Fighten. Oder der Bruchstein habe ich 3 Decks. Sie? Ja, etwa 6 oder 7 dabei. Ja gut, also. Ich lasse gleich mindestens eins da. Okay, Eisen habe ich da. Kohle ist da innen. Bevor mir der Spasti dort auf die Eier geht, weil er mich entdeckt, so gehen wir ein bisschen da hin. So, jetzt habe ich da einen schönen Ausblick zum Smoken, oder? Tipptopp. Ah ja, ich mache das noch gern so. Oder zum Beispiel gestern Abend habe ich so zum Einschlafen habe ich bei meiner Gute Nacht-Bong so dann Dings eingeschaltet. Ist so eine Live-Übertragung gewesen da von der Mars Rover, oder? Mhm. Voll gemütlich, Alter. Der schöne Gegend, Mann. Schön. Und weißt, ich kann dann da so wie so ein digitales Fenster, wo ich da einfach kann bekifft das Zeug anschauen. Wundervoll. Okay, ah, alles klar. Alles klar. Ja, So, weißt, ich schau gehöre jetzt zu den Stoner, die finden, bekifft ist alles besser. So. Hast du schon mal Dings geschaut zum Beispiel? Der Film Shutter Island, Ah, ja? okay. Das muss bei mir Ist ein geiler Film. Aber musst ihn mal bekifft schauen. Also ich habe jetzt mehr mit meinen Zuschauern geredet. Alles gut so. Ja, nein, das würde ich mir auch ganz ehrlich gesagt nicht mehr antun. Ich glaube, es kommt nicht gut über. Ja, Shutter Island ist geil, Mann. Nein, ich meine das Kiffen. Ach so, ja gut, das ist etwas anderes. Nein, das ist... Ich wollte jetzt nicht sagen, ich bin zu dem Alter raus. Das kann man so nicht sagen. Nein, das kannst du nicht sagen. Hey, du, wie viel Fackeln hast du dabei? 62. Aber du kannst sagen, du bist langsam in dem Alter, wo du Angst hast, dass du einen Herzinfarkt bekommst. Nein, also so schlimm ist es ja auch noch nicht. Nein, also da muss ich dich enttäuschen. Ja, aber ich habe gehört, du bist alt. Ich bin Musst alt. du noch ein Deck Wer mehr hat das mitnehmen? gesagt? Deine Schwester. Was, noch ein Deck mehr? Ja. Okay, Meine Moment. Schwester hat gesagt, ich sei alt. Ja. Wenn sie Ich das bin meint. alt, ja. Eben. Ich sehe, sie sagt von sich, sie ist alt. Aber Ja, und sie ist nicht. jünger als du. Ja, und jetzt? Ja, ich bin aber schon Großmutter, das ist ein feiner kleiner Unterschied. Ja, siehst du? Ist es nicht. Doch. Man kann auch jung Großmutter werden. Ja, bin ich auch gewesen, mit 38 bereits. Hallo? Ja, eben, siehst. Das ist eindeutig einfach 20 Jahre zu früh. Tja, eben, siehst. Es Aber ist das heisst nicht, dass du alt bist. Ah, doch, ich So, bin weißt du, nicht ab alt. 40, finde ich, dann kann man sagen, bist du alt. Dann Ja, bist du also wirklich dann alt. ist sie alt. Ich bin alt in dem Moment. Ja, glaube ich dir, glaube ich dir. Aber du Ich bin bist schon nicht 40 alt mit 38 Großmutter. Das hat nichts miteinander zu tun. Das... Was heisst denn das, wenn man gerade graue Haare, so eine Busch graue Haare miteinander bekommt? Wenn man Das nicht heisst sagt, dass auch man noch nichts. Ein Großmutter Kollege ist. von mir ist 18 und hat schon graue Haare. Ja gut, ich bin 24 gewesen und habe meine schon gehabt. Ich bin 24 und komme langsam blonde Haare über. Das ist besser als grau, aber Ja. naja. Haben wir wollen, Leute. Achtung, Skelett. Komm mal daher. So, gut, genug gesmoked. Legen wir los. Bloß keine Aufmerksamkeit erregen. Du gehörst mir! Ah. Also, wir haben dort nicht durch, oder keine Ahnung. Ich muss da mal Gut. Zeug entsorgen. Das war Nummer 1. Von wahrscheinlich etwa 100 Soldaten. Passt schon. Schaffen wir, kein Ding. No Problem. Schwo? Tust du den umschalten? Oh, du Mensch auf... Ja. Oder nicht? Ah, Oh, warte, warte, warte. Den machen wir noch zu einer Bombe. warte So. mal schnell. Weißt Falls du, was ich jemand meine? denkt, er muss ihn go angaffen. Du meinst auf Friedlichen. Mhm. Und dann warte ich, bis So. du drinnen bist. Also, ich zähle da 2, 4, Okay. 6, Ah, tschüss! 7. Dort hinten ist noch einer. Bis wir da 8. sind, bis Okay. wir wissen, wie, was, Oh, wo, wenn. wow! Wow! 10. Cool! 10 Kommen Soldaten. rein, kein Problem, wir müssen nicht mal überbauen. Ich würde sagen, wir arbeiten uns von hinten nach vorne. Das ist schon mal Oh. nice. Aha, okay. Gewisse diese! Das tust du nicht! Wir müssen die Glocke läuten. Nein, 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 musst du nicht. Niemand verlangt von dir, die Glocke zu läuten. Lass es, lass, unterlasse er es! Ah, verdammte Scheiße, Wichser! Sind sie in Alarmbereitschaft? Ich muss ich wieder rausgehen, bis es sich wieder beruhigt hat. Gott verdammt. Arschgesicht. Ah. Machen wir Wus an dort drinnen, kommen oben runter, chillen das Leben. Ich brauche den Überraschungseffekt. Boah, ey, wie weit siehst du mich, Arschloch? So, Hört auf, mir immer die Wörter aus dem Maul nehmen. Weißt du was? Das ist schwierig doof mit dem. Ich wollte es so sagen. hä? Kannst du ihn nicht nehmen. Was? Drachkarte. Ah, mal spannend. So, ich baue mich mal auf, hä, Leute. Kommen die jetzt langsam ein Er bisschen ist oben beim runter, Brunnen. raus und so. Autsch, du Ich höre Arsch. die Musik immer noch. Ich bin hier hoch. Boah, ich hab keinen Bock zum so lang warten. Keine Geduld, Alter. Schlachten wir halt wieder alles ab, wenn sie in Bereitschaft sind, mir egal. Heide! Valhalla! Hey, Moment! Du Arschloch. Geht von hinten ran! So, aber ihr läutet nicht nochmal die scheiß Glocke. So. Nö, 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 nö. Ey, pfui, aus, böse. Ich breche noch nicht. Hey, wieso kann der das Zeug durchfliegen? Okay, ich renne erstmal oben durch und mache dann ihre Sachen kaputt. Das ist aber neu. Gleich ist es vorbei! Nein, ist es nicht. Das Es hat hat er auch erst schon gerade angefangen. Wieder. So. Ja, ups, das soll Ja, ich nicht schon, wollen. Das du habe ich fliegst. wollen. Ja, ich kann nicht mehr können. Hi. Scheiße. Bye. Ich habe schon gemeint, ne? Wartet schon! Ich bin schon wieder unterwegs. Das Arschgugi. Steh mir bei, Herr! So. Willst du mir keinen Komm, Ich gehe jetzt Zahn grad und wieder Zahn, zu Ding Auge um rauf. Auge, komm, ich schlägle mit dir so. Komm. Arschloch. Ah, schau mal, da kommt ein Standartenträger. Cool, hi. So. Ja, ich muss da mal Fleisch drauf tun. Au. Rolle. So. Hol den Wurm da runter! Tja, Da bin ich dann noch explodieren da einfach vorgekommen. Sachen. Ja, Pflicht, Männer! nicht mehr gegangen. Ja, hoppla. Wo ist da mein Turm? Oh, einer kommt. Wo der Drache Wenn ich jetzt da noch Gut, hochkomme, geht auf. irgendwie. Cool. Ich sehe es nicht. Hi. What the fuck? Das Wasser ist weg. Das Arsch. Ah, next dort hinten. Oh, okay. Brauchst du meinen Kübel? Ja, ich gehe jetzt wieder Lahmer Esel! rauf. Wir haben nicht daher. so oder so gerade. Ja. So, Jawohl. fertig. Check ich nicht. Da oben rein, oder was? Ist da noch einer? Ja! Bravo. Ding, Hä? ding, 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 Hä? ding, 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 ding. The fuck? Steffi schleift eins hinten nachher. Ah, da! Ich bring dich um! Wow, wir haben nicht mal alle. Ah, schau, da hinten ist es. Ich bin jetzt gerade am Überlegen, ob wir retour die Fläschchen selber retour tun, oder? Ja. Das ist Au. abgefahren. Don't hit me! I don't like it! Fuck you! Und wenn sie voll ist, abgefahren. Ja. Gut, next! Hör doch auf, deine Decke kaputt machen, du Honk. Okay, ich glaube, ich tue noch mal ein bisschen abbauen. hä? Du, was ist das für ein Stein? Okay, machen wir Bogenbattle. Kaboom! Ach, shit. Kaboom! Ah, Ich glaub, ja, Zähne okay, jetzt weiss ich, sollten was ich noch vergessen habe. Ja, noch. Was? Bickel. Bogenloot. Ah. So. Oh, what the fucking shit. Ja, das sind einige. Gut. Brauchst du eine Werkbank, Edu? Du dabei? Ja, da. Gut, thanks. Besser die Augen offen. Rüst. Tot! Ja super, jetzt habe ich natürlich die Stöckchen im Dings hingelassen. Tot! Ich geh weg. Du gehst halt durchs Portal durch, schnell. Ist da was? Ja, okay. Food. Also du meinst bei Easy. Brunnen? Ja. Ich muss eh dort rauf, ja. Okay. Immer wachsam. Stöckchen bei mir. Also, Du hättest dabei? ja, logisch. Gut, dann muss ich nicht extra runtersäckeln. Vielleicht 2, 3, 4. Ach komm schon. Ah. Danke schön. Ah, ja. Ich glaube, jetzt können wir umschalten, oder? Ah. Sterben tun diese. Sehr gut. So. Und da muss ich rein. Also, ich schalte um. Was geht? Wirst du müde? Folgt mir nach! Nö. Ja. Gemeinsam! Hallo! Ich sehe zwar immer. Oh. Ein Dicker. Also, ich gehe schon wieder. Ah, schön. Cool. Ja, es hat auch genug rum. So. Ich sehe zu, sagen wir überall. Ich bin auf der richtigen Spur. Die Feste wird gut Geht bewacht. natürlich das Loch ab wie immer, aber Das nennst du gut bewacht. Das, was da gut bewacht. Hast du noch leere Flaschen? Mhm. Tür öffnen. Ey. Wolltest du mir sie geben, oder was? Mein Herr, du hast dich als wahrer König gezeigt. Geboren in einer Zeit der Wölfe. Du hast dir Ruhe wohlverdient. Danke, wunderschöne Galvina. Deine Treue Ja, man ist wieder neugierig dabei, dass man Niemand bauen. kennt mich so gut wie du. Fuck. Sind das gerade nicht die gleichen Stimmen gewesen? The fuck? Okay. The fucking shit. Danke, mein Herr. Brauchte ich gerade das Nun Deck. ist es Zeit für dein Bad. Darf ich dich waschen? Ja, gut. Sehr gut. Zeit für mein Bad. Mein Nein, es ist gerade Ja, eine das Bank. ist wirklich sehr gut. The fuck? So. Et voilà. Okay, die leeren Fläschchen sollen dir geben. Ja, mir ist gleich. Oder hast du mir die Gut, vollen mein Herr. wollen geben? Dann Alles gut, ist ich kann 8 vorbereitet. Stück können machen. Sollen wir mit dem Waschen beginnen? Ha? Wer da? Dann müssen wir sie nachher aufteilen, was meinst du? Ja, und sonst komme ich bei dir holen, wenn ich brauche. Sei willkommen. Bist du hier, um deinem hehren So. Aldermann Tribut zu zollen? Dann wollen wir mal auf die Suche. Ja, einfach mal Steine abbauen, hä? Noch ein bisschen. Ich habe noch 6 Deck Steine. Ich hörte Stimmen, als ich hereinkam. Hey, Habt ihr beide hast du etwas geredet? gemerkt? Wir haben Spricht das sein erste Mal Huger der Enderdrachen nicht auf Ich dem bin nicht sicher, Brunnen wieso es erledigt. geschieht. Aber die Ja. Worte entstehen in mir und ich verleihe ihnen eine Stimme. Sicher ist Oft er auf klingen mich sie nach meinem zugekommen, lieben beim Herrn. ersten Mal, als ich her bin. Kann ich ihn um Direkt etwas auf bitten? mich zugekommen. Im Auftrag seines Aber mein Sohns Schwert hat gerade ein Hunwald? bisschen etwas genützt. Du kannst es versuchen, aber in Gegenwart anderer schweigt er für Irgendwo, wo gewöhnlich. ich alle drauf habe. Hm. Hunwald muss erfahren, was seinem Vater zugestoßen ist. Ihm steht das Erbe zu und außerdem die Möglichkeit, selbst Aldermann zu werden. Alles zu seiner Zeit, denke ich. Ich baue nicht ab, ich Nein, baue dann ab, jetzt. wenn ich sie brauche. Als die Wachen ihn in meine Obhut gaben, sollte Oder ich das baue geheim da oben halten, bis zu einer Ja, ich muss verabredeten fast ja Zeit. nicht so viel. Als ich fragte, wer dies veranlasst habe, schlugen sie mich. Ich wünschte, ich wüsste mehr. Irgendjemandem. Ich habe alles Also bei mir gesehen, nicht. aber Hunwald braucht einen Beweis. Natürlich, du darfst gerne seine Sachen durchsuchen. Ich bin nur nicht sicher, was sich am besten Werkzeug? dafür eignen könnte. Ja, kann ich. Ich finde etwas. Eine Steinhacke, eine Mutter Spitzhacke, gell? So, machen wir da erst mal ein bisschen Licht. He? So. Okay, das bringt einen Scheissdreck. Ein Puder aus getrockneten Beeren und Kräutern. Oder Die so. Zeit zwischen seinem Ableben und seiner Handy, latscht mir noch Beerdigung einmal ist vor die Tür und ich schwöre länger als gewöhnlich. Mein Lord muss ansehnlich bleiben für die Zeremonie. Audi. Audi. Nein, Audi. Bla bla. Ja, manchmal. Eine Kiste mit muffigen Kleidern. Und eine Brosche Ja, mit du einem bist ja Wappen. gut durchgekommen. Das Haus des stürmischen An einem Schwans. Ort konnte ich im Fall nicht Das sollte können gehen. reichen. Haben sie die Ich bringe diese Schlucht Brosche zu Hunwald nach Lincoln zurück. Wo Ich denn? hoffe, er kann diese Neuigkeiten Hinten ertragen. raus, beim Mattenweg hinten rausgehen. Sonst noch so Ich da? weiß nicht, was das ist. Okay. Und Dort ich sind sie ja frage frisch auch am nicht. Bauen. Ja. Ja, Hey, sie das haben dachte ich zugetan, auch. haben. Beunruhigend. Ja, bravo. Dort sind jetzt etwa noch 8 oder 10 Ekelhaft. Haushaltungen zu Überall machen. Rattendreck. Selbst im Tode ist mein Herr Oh, gut und zu wohnt in allen mir Wesen unterwegs, Gottes. gell? Morgen. Doch Hey, stimmt, ja, morgen das erste Fenster, ja. Richtig. Richtig, jawohl. Ja, du kannst nicht mehr kommen, Bubeli. Ja. Was hat's da sonst noch? Nein, dafür habe ich heute den Eindruck, dass Martin gesehen. Das ist auch cool. Also der hat die Front total durch gehabt. Der ist wahrscheinlich irgendeinem aufgefahren. Hey, du weißt aber schon, Smart ist das sicherste Auto im Fall. Willst du mich jetzt verarschen? Nein. Das hat einen zweiten Käfig drin. Ein zweiter Käfig. Das da. Bei der Grösse oder Ja, bei der zwingend Kleinen notwendig. musst du fast, ja. Weil, Okay, dann machen wir das gescheiter so schnell. Da rühre ich einfach das Töpfchen da an die Wand und... Nein, also der, die ganze Front ist kaputt gewesen. Mist! Mist! Etwa für eine halbe Stunde ist die Aarbrücke einseitig gesperrt gewesen. Ja gut, komplett kannst du nicht sperren. Ups, Moment, erstmal Weiss Licht ja schon machen. müssen. Aha, okay. Ich weiss nur, dass irgendwie mit Gott-Tankstelle heute etwas ist. So. Ist der Zentralcomputer abgestiegen? Ausgestiegen. Keine Ahnung, die Tanksäulen sind alle abgesperrt. Ja, hä? Hä? Und das bei zwei verschiedenen Gott-Tankstellen. Langenthal. Weiss ich jetzt nicht. Ich bin von Bützberg hergekommen, aber Aarwangen und sonst noch eins. Easy. Okay. Also, muss Ah, ich wieder da hinterher, warte, Wie kann ich nicht dort abgesperrt? schnell reisen. Absperrbank. Und Aarwangen hat Hütli her da. Die haben keine Absperrbank gehabt. Nein, kann ich nicht, habe den Punkt. Haben sie Revision Doof. gemacht? Nein, Revision haben sie erst gerade gehabt im Fall. Da vorne. Dann machen wir Okay. es anders. So, Nur können Luftpumpen. und so, Also heute Morgen, als ich und durch bin, ist so, noch nichts. und so. Ja, wo ich heimgekommen bin. Okay. Ich dachte, hä? Ja, das Buchsi auch noch. Ich dachte, ja, vielleicht ist irgendetwas mit den Tanksäulen nicht gut, wo sie müssen schauen müssen. Und dann war Aarwangen auch gewesen. Ich dachte, hä? Schade einfach, dass ich nicht mit dem Wolf kann angreifen kann, das wäre cool. Also Ja, gut, aber ich kann ja wenn einen du rufen im die Viecher- Kampf, aber muss das ja ein bisschen Hast aufteilen so. Hast ja du nichts mehr zu tun, Ah, was der das Wolf alles Bubeli. würde machen. Ja, das ist es so. Ein Wolf von der Größe verrupft jetzt alles. Ja, also nein, ich meine, ich muss das aufteilen, weil ich habe einen Wolf, den ich kann im Kampf rufen, das ist ein kleinerer Wolf, und ich habe den Wolf, den ich kann darauf reiten. Aber für einen Kampf kannst du ihn nicht brauchen. Nein, Okay. Dumm, hä? Ja. Wäre alles viel einfacher. Ja. Ich sollte mein Gesicht verdecken. Mein Gesicht ist verdeckt, Du Mann. hast den Tod gewählt. Nein, habe ich nicht. Jetzt laber ich nicht so einen Scheiß, Alter. Bald sind wir dort. Schau, da liegen immer noch Leichen rum. Haben sie nicht alle gefunden. Ja, ist jetzt so von da schmecken. Ich will gerne mal. Ja, sorry, wenn ich angepisst bin, dann hinterlasse ich halt Leichen. Das nennt man langweilig. Ja. Geht weg. Geht weg. Weg. Und du kannst meinen, du bist kein Menschenfreund. Bin ich nicht. Nein. Hier! Hast du gerade einem Wolf Hüa gesagt? Aha. Ja, hotte Hü, oder? Oder warum nicht? Ja, vielleicht kannst du dem Wolf die Sporen geben. Eivor, wie steht es? weh. Würde ich mir jetzt nicht wirklich getrauen, ist ein bisschen gross dafür. Bitte, was? Klong. Das Siegel von Hundbjörns Haus. Ich glaube, wenn du Es lag bei zubeißt, seiner bist du auch Leiche. gewesen, hä? Nein, Es war einmal. Nein, das kann nicht sein. So. Er war stark, eine Säule von Lincolnshire. Er kann nicht tot sein. Er... Oh, armer Junge. Es tut mir so leid. Ich bin ein Mann, Acha. Genau. Hörst du? Ich bin ein Mann und meines Vaters Sohn. Vergiss das nicht. Mobbing. Ist gleich mit dem Scheissfeuer, wo mir der Feuerlöscher vorher ausgegangen ist, bevor ich Sachen Wenn ein Sohn seinen Vater verliert, ist das Grund zur Ja, Trauer. das ist echt ein dumm. Bist du so dran? Aber der Skier hat seinen Aldermann verloren. Ja, dann nützt Und im das ist Not, Grund zur dann Sorge. nützt im Ernstfall Und für nicht viel. Krieg. Ja. Ja, dann haben wir auch den nächsten. Es tut mir leid, Hunwald. Siehst du, Ich hatte sechs bereits Liter einen Priester für die letzte Feuerlöscher. Ölung bestellt, als dein Vater verschwand. Was? Ich habe es dir nicht eher gesagt, weil ich gehofft hatte, dass er durch ein Wunder überlebt. Du hast gelogen. Du dummes, weinerliches Mondkalb. Wirst du nie erwachsen? Der Herr erbarme sich dieser Frau. Sie hätte etwas sagen sollen. Das wäre ihre Pflicht gewesen. Ja, wär's. Müssen wir uns entscheiden, wo wir durch wollen, ja. Mhm. Ist Hunwald nun euer alter Mann, So. oder? Die Dänen sollten hier übernehmen, oder König Keowulf muss einen neuen Aldermann bestimmen. Ja. Ich würde sagen, die Dänen sollten. Vielleicht wäre es eure beste Wahl, Lincolnshire den Dänen im Norden zu überlassen. Die dulden keine Narren, Ja. Verräter. Ja, Die bin da, Dänen bin da, von bin da. Grimsby Weil dürfen ich nicht gerne gerne einen da Kandidaten raus. stellen. Aber ein Schiergemot muss entscheiden, wer den Sitz einnimmt. Ich geh Was mal genau ist schauen. das, dieses Schiergemot? Es ist eine Ratsversammlung der Lords. Ja, wir gehen Wir da treffen durch, uns, um den eindeutig. Kurs der Shears zu bestimmen. Wieso hättest du vorher Ich schon wollte schon einen? Ja. länger eine Versammlung einberufen. Aber Fackeli? inmitten all der Probleme in Lincoln und Wer den fetzt? Überfällen der Räuber sind wir bequem Jeder geworden. muss es zuerst machen. Moment. Aha, der Edu Ich bin da. Ich bin da. Ich gehe nochmal zurück. Ah, du willst Fackeln setzen, gut. Brauche ich keine zu machen, ich habe nämlich noch keine. Ah, schau jetzt. Ah. Ja, bravo. Wir haben einen Mein ähnlichen Messi Brauch, wieder, ne? das Ting. Eine Versammlung des Volkes. Ist zwar Bei all verstopft, den aber Gemeinsamkeiten meint man, es müsste Frieden zwischen unseren Völkern herrschen. Lass mich. Vielleicht ist nun die Zeit dafür. Wer wird sich außer Hunwald noch als Aldermann zur Wahl stellen? Wenn ich so direkt sein darf, würde ich meine Wenigkeit vorschlagen. Unter meiner Obhut ist er schier in der letzten Zeit zur Ruhe gekommen. Ich biete mich Hat er auch jetzt an. genug da denen? Meine Familie ist schon lange mit diesem Land verbunden. Und ich behaupte, dass mich eine gute Freundschaft mit den Nein, Dänen im nicht. Norden verbindet. Hey! Ich Oh hab dich nein. nicht. Meine Priester werden Ich die sehe ihn nicht Versammlung einmal. in Schier kundtun. Was ist jetzt In das für ein wenigen Tagen Blick wird es gewesen vom Eivor vorher? Was Scheiße. Ich sehe ihn nicht einmal. Besuch doch mal mein Ich Anwesen, sehe nur da oben Eivor. etwas Leute. Ich habe etwas für dich, das Jetzt dir ist er gefallen abgelegen dürfte. Das werde ich tun. Ich kann ihn bei mir runterkommen. Eivor, auf ein Wort, Mehr wenn du los. gestattest. Ein christliches oder ein heidnisches? Okay. Mein Verhalten bei unserer ersten Begegnung tut mir aufrichtig leid. Ich behandelte dich nicht, wie Gott es befiehlt, mit Nächstenliebe. Achtung! Nächstenliebe ist schwer zu befehlen. Nein, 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 ich will Mag fliegen, sein. ich will fliegen, ich will Hab fliegen. jedenfalls Dank, dass Fahr du ab, fahr ab, dieses fahr ab, Geheimnis... fahr ab, fahr ab, fahr ab, fahr ab. Nein, Ich hoffe, nein, du du wirst bei musst der gar nicht. Versammlung dabei sein. Du, ich will... Hallo? Ich hätte gerne die Schulterkiste noch da. So. Und Bjorns Tod ist jetzt kein Meine Geheimnis mehr. König droppt. Ich muss Hunwald finden, bevor sie erneut zuschlagen. Schade. Acha wird ihn trösten wollen. Ich sollte ihr folgen. Okay. Na nü. Okay, what the fuck. Ja, erstmal da schauen. Häng, au. Ich lasse mich gerade rauftreiben, glaub ich. Die ist neu. Was? Normal sind sie dann nicht... Ah nein, halt. Achtung, ich gang schon mal. Okay. Das tut Wey. gut. Das will Hä? ich machen. Schaff ich's Ui. noch? Wo ist Oh, das? oh. 600 Meter dort hinten. Ich will auch rauf. Du, die haben neue Partikel. Oh. Ich muss oben runterkommen Wow. irgendwie. Ah, ey, du bist blöd, Wow. der schafft's nicht. Autsch, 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 autsch. Ja, what the fuck. Aue. Also muss ich da raus, echt. That's possible, eh? So, So. gut, jetzt. Oh, nice. Nur noch zwei Herzchen. Sieht nice aus. Die liegt die Tiere, die komm, also das geht ein bisschen Du? schneller. Ja, ich komme langsam. Aber ich bin unterwegs. Wieso kommst du langsam? Ist doch besser, als wenn er schnell kommt. In dem Moment stirbt er einfach schneller. Ja, das schon. Nehmen wir jetzt da mal die Pose. Okay, I believe I can fly. Und schau einfach, dass du nicht Fly. rausfliegst, gell? Fly. Nicht. Ja, unten raus, du hängst mega gut. Nicht Ja, gang dort nicht raus, dort gell? rüber. So. Okay, dann gehe ich in diese Ecke, so. Entschuldigung, Bubeli. Hätte ich nicht wollen Gut, anhauchen. absteigen und schauen, was der will. Was das so für ein Dude ist. Du weißt was, du kannst mir gerade mal, wo bist Willkommen Hi, auf meinem oh. Anwesen. du? Danke, Tom. Sali. Tan Elfgar! Das ist ein äußerst beeindruckendes Da Stück ist Land. zweimal Gold Und drin. Was willst du? manchmal Was- verliere ich mich darin, in Was einem willst du alles Meer aus aus der Kiste Weizen noch? zu baden. Nicht, danke. Also. Ah, Okay, Merle, nimm du zuerst das, was du willst. Ich nehme dann den Rest. Als wir uns Du sahen, brennst sagtest du, immer du noch. wolltest mir etwas zeigen. Worum geht es? Ach ja, richtig. Schau nur. Dieses Irgendwo Prachtexemplar ist draussen gehörte einer. unserem geliebten Aldermann Hund Beocht, ehe er von uns Du ging. nimmst nichts? Er ließ es hier, als wir zuletzt gemeinsam jagten. Du sollst es nun erhalten. Gib mir doch mal etwas Cooles. Ein Rock. Gang deine Schulter holen, Schwo. Oh, da unten. Das fühlt sich wie Bestechung an, Elfgar. Ja, dann nimm wenigstens Warum versuchst du, Smaragde. meine Gunst zu gewinnen? Ich? Dann nehme ich Dich die aus. bestechen? Himmel, nein. Das ist ein Dankesgeschenk, Wow. weil du das Geheimnis um das Verschwinden von Hundbeort gelüftet hast. Oh, Okay, wer hat machen da wir- abgeschossen? Aber jetzt nimm dies und komm mit mir. Dann machen Ich habe wir eine später die aufregende grosse Jagd für Verteilung. uns vorbereitet. Gang zusammenlesen schon. Lassen wir einmal Schirgemot Schirgemot sein, Geil, Bubeli. um stattdessen meines Landes Früchte zu ernten. Also ich gehe jetzt die Gehen wir Seite jagen runter. oder sammeln? Meinethalben Ja, gern aber beides, dann- wonach dir der Sinn steht. Ja. Ich bin großzügig mit den Erträgen meines Anwesens. Da. Es hat nur drei gegeben. Da hinten liegt auch noch eine. Ich will ehrlich sein, Eivor. Ein großer Wo Bär gehst du tummelt sich durch? seit Wochen auf meinem Anwesen. Ich gehe nämlich Ich jetzt muss ihn gleich. beseitigen, um großes Unheil abzuwenden. Ich bin hier, um meinen Bären zu jagen? Ja, und ich bin froh, dass du gekommen bist. Ich vermute, dass dir klar ist, dass ich wie dafür gemacht bin, diesen Schier anzuführen. Obwohl seine Königslinie beinahe endet, hat das du Volk dieses Arschgurke. Landes noch viel Leben in sich. Und Zuversicht. Schafsäckel. Bitte bleib doch in der Nähe. Hey du, Ja, willst du runterkommen? Dann komm auf den Gelb, Aber der Schier wird schwächer. dann dort auf den Er braucht die Violett, dann Führung müssen wir von neuem stehen Blut. Wie von mir. Bitte? Ich bin ja wohl völlig neuen Blutes. Vielleicht sollte ich mich Du auch zum Arschloch. Aldermann aufstellen. Würdest du besser gut den Sack zappen? Ah ja, da ist er wieder, dieser dunkle Humor. Ja, eigentlich, dieser Hart Violett wie ein dort auch nicht Hammer. gemeint. Wie der von eurem, diesem Donnergott, der, ich habe seinen Namen vergessen. Thor heisst unser Was ich Donnergott. sagen will, ist, ich Arschloch. mag euer Volk. Also Menschen wie dich. Schnell da rüber. Zumindest die, die ich kennengelernt habe. Und egal, was aufgeplusterte Narren wie Herefried oder Hunwald Ja, jetzt meinen, muss jetzt auf ihr das Dänen so. seid ein verdammt nettes Volk. Und gar nicht dumm. Danke für diese Bemerkung. Als die ersten Dänen Wo hier bist du? ankamen, hatten alle große Angst. Aber nicht vor Überfällen, sondern dass ihre Männer und Frauen verführt werden könnten. Mit euren Düften und gepflegten und geflochtenen Haaren und ihr badet. So neumodisch. Ich hörte Sachsenbaden einmal. das ist Jagen wir jetzt 11K oder hoffst du, dass ich deine Haare flechte? Nein, wir jagen. Die Höhle des Bären dürfte recht nah sein. Aber ich glaube, ich könnte das so einstellen. Ah, Grimm, mein alter Freund. Wie schön, dich hier zu treffen. Was für eine Überraschung. Überraschung? Ich folgte deiner Einladung. Ja, und was macht Grimsby? Und was machen alle anderen Dänen? Ich kann nicht für alle Dänen sprechen, aber ich bin wohl auf. Und ich habe Lust auf die Jagd, die du mir heute Ich Morgen gehe mal aus versprachst. Einzelnen rüber Ja, da. richtig, sehr gut. Wow, ouch, Apropos das hat Dänen, ich würde dich gern mit Eivor bekannt machen. Vielleicht Okay, kennt ihr ich euch will schon jetzt so gerade von mal Däne hier zu hin. Däne. Nee. Da, oh mein Gott, ich kann's endlich mal sagen. Danke, Spiel! Tatsächlich bin ich aus Norwegen und nicht aus Dänemark. Dänenlord. Ich bin Nordweger. Dänemark, Wenn du Alter, gefragt hättest, wüsstest du Däneschmark, Mann. Angenehm, Grimm. Schön, dich dabei zu haben. Sei gegrüßt, Eivor. Wurdest auch du mit dem Versprechen einer Jagd einbestellt? Ich... Ja, eine Bärenjagd. Darum geht es hier. Um eine Jagd. Ich höre Das da auch nicht verspreche noch rein, ich sehe ihn nur nie. Dort, Wo, den siehst du Hügel da hinauf, einen? ist eine Höhle. Da Oh, könnte Scheiße, der ich Bär bin lauern. gerade beschossen. Wenn der so groß ist wie Elfgar Er behauptet, hat schon gerade braucht es uns einen alle dort. drei, um ihn zu bezwingen. Ich bin dabei. shit. Ich brauche schon lange einen neuen Mantel. Ich fliege eine Runde. Ah, okay, also Take der Dude it mag easy. ich, der Dude da hinten mag ich überhaupt In diesem nicht. Der Wald führt gibt es irgendwas genug im Bestien. Schild. Wenn Aber wir den wir Bären sind nicht jetzt finden, Zweite, gibt es das, etwas anderes zum Abendessen. Dem werden wir Meine locker Lande sind fertig. Gottes Ja, um eine Ecke rum gesegnet. haben wir jetzt gerade erschossen. Keine Kannst Sorge, du schauen, ob wir werden etwas nicht hast. Also hungern. die andere Seite. Ja, das ist genau der, den ich eigentlich So. wollte machen. Komm Nein, du es ist Däne nicht- aus Dänemark. Siehst du da einen etwas? Weil da irgendjemand hat es einen. Ich höre nicht, sehe ihn Ja, nicht. ich sehe ihn. Unten dran. Ah, Hure neblig da, Mann. Wenn im Bereich und so. Nein. Die Höhle geht auch dort oben noch irgendwo hin. Moment, sorry, bevor wir jetzt dort runter gehen, ich will wissen, was da oben ist. Ich kann ihn nicht bereichen von Das ist hier. gleich, dann lassen wir ihn sein. Ah, einfach ein Eingang. Okay. Ja, gut. Er schiesst mir ihn ab, der Hund. Du verdammte Saumur. Schon wieder. Man kann es eh nicht zusammenlesen, wenn es runtergeht. Ja, jetzt. Der Eingang zu einem Bestienhort ist es Oben drauf, allemal, schwul. ganz bestimmt. Oder? Oben drauf. Also oben drauf habe ich zuletzt gesehen, ob er jetzt weggesackt Oh, ist oder nicht. ein Wolf! Wölfe! What the fuck? Will er einfach nicht treffen wollen. Ja gut, dann ist ja Ah, gut, dann kann ich auch runter. Überall Wölfe und kein einziger Bär in Sicht. Das war eine harte Landung gewesen. Was ist der andere jetzt? Trifft dich mit Grimm. Du Ach so, dort Arschloch. oben. Ah, okay. Ach, du Schnäppi, du Blöds. Eivor, das hier solltet ihr euch mal ansehen. Was zum... Rauch! Mein Gott! Mein Anwesen brennt wie Zunder! Bald ist es ein Meer aus Feuer. Ah, du hast dort unten Du dran bist noch einen. fähig und ich kann dir nicht sagen, was zu tun ist, aber bitte! Wo unten Bei dran? Gott! Du bist Steh ja mir da bei nicht und gesehen hilf! Ich stehe Ja, an deiner der Seite. ist Dort hat es So ein zwei Haufen sogar. mickriger Mercer jagt mir keine Angst Du ein. musst, komm mal zu mir rüber. Ah, also bringen Oh, wir Scheiße, erstmal da die oben da hat es um. eine. Jetzt bezahlt! Okay, geil, geil. Sie hergefallen. Du warst das! Stirb! So. Gut. Ist die runtergeheilt? Oh, Andere? Ja, so. gut. Also du kannst ja schon mal gar nichts, hä? Aber der da, den mag ich wirklich. Sie müssen sich in Sicherheit bringen! Jemand hat gewartet, bis du fort bist, um alles niederzubrennen. Diese marodierenden Taugenichtse schicke ich in die Hölle! Bist du schon da oben gewesen schon? Ich bin hier auch nicht. dir. gewesen. Ja. Der war Okay. ganz so lustig. Mann. Da, Warten komm wir mal auf zu den mir Edu. rüber. Komm mal schnell zu mir rüber. Die ist schon da unten wieder. So. Nein, aber Nein, wir wir sind warten noch nicht auf dich. Wir haben hier Was noch geht? Erledigt! Also ich habe die da oben abgeschossen, die ist weg, aber keine Ahnung, wo die Höhle her ist. Hey, macht da nicht irgendwie Teamgepiekse, Alter. Stehe ich nicht drauf, Mann. Boah, jetzt sind schon drei. Au, au. Bist im Seitenarm hinten gewesen, du. So. Ja, dann mach doch. Kommt von der Seite! Du hast ja dort wollen, also. Ja, Ja, gut. Jetzt zeigt man sich schon an. Sehr schön. Und das ich guckt immer. Ja, ich sehe nicht kaum. Er hat noch Der verdammte Sau, du. Jetzt. Wenn ihr nicht Und da wenigstens ist ins etwas Dorf runter. kommt, dass ich Ja, nicht muss gang hin runter. und her rennen. Okay, ich muss jetzt Ja, darum bleibe ich da. So. Tot. Oh, ey. Stirb, stirb, stirb endlich. Alter, stirb! So. Was ist denn dort? Wo ist das? Irgendwo rausgefallen. Ja, aber ist der Seitenarm jetzt gleich schauen? Ja, da bin ich jetzt da komme ich jetzt gerade oben runter. Ich glaube, einen haben wir noch. Einen Ich haben bin in wir noch. dem gewesen, im Seitenarm, ja. Gut, ich bin nächstens draussen. So, Links. Boah, Alter. Ah, ich sehe so Ecke. Gut, Hin gut, und gut, her gut. und hin und her, ey. Wieso ist mir der jetzt nicht Ja, einfach aber nur nachgelaufen da in das scheiß Dorf, Mann? Jetzt muss ich doch safe wieder zurück. Dann können wir auch runterkommen, Mensch. Ja, Die Männer, die dich wenn's verbrennen jetzt aber wollten, nicht sind tot. zugeht, Lasst ja. uns die Feuer löschen. Jawohl. Jetzt wird es mühsam, wenn du auch so runter willst kommen. Aha, okay. Ja, weil ich kann nicht bauen runter und dann die runterkommen, weil das geht nicht. Ich muss da wegbauen jedes Mal. Oh. Wegbauen. Okay, dann schaue ich selber, dass ich irgendwie runterkomme. Ja, musst fast. Okay, Was für ein Chaos. schon gut. Ein Meer aus Asche. Danke, Eivor, dass du dein Bestes gegeben hast. Du hast viele Ich Reichtümer, du machst Hüfka. Du wirst es schaffen. vernünftigen Sprung, aber... Ja, sicher. Oder so... Aber ich freue mich nicht auf die Mühen um... Zwischen deinen... Du Mutter, kannst auf die Schnur gehen. Herrgott im Himmel! Der Bär ist zurückgekehrt. Ah, yeah, ich darf einen Berg plätten. Stehen bleiben. Vielleicht muss ich eins saufen, du. Dass er nachher gerade steht. Autsch, autsch. Jetzt hat es mir fast auf die Schnur gerührt und... Aufs Maul, Alter! Aufs Maul, Bro! Ja, was könnte ich noch? Ein Portwein? Böse, Mann. Ich habe doch schon lange kein Portwein mehr gehabt. Ah, ich hätte noch... So nicht so besoffen. Yeah, da steht das Pony in Flammen. Jetzt ist es tot, okay. Was? Also ehrlich. Jay, Ah, echt Also, sicher, hä? Hey, das Also bin Tiere nicht können ich gsi. Habe ich dir nicht eine aufregende Jagd versprochen? Oh, Einfach also bist du. fantastisch. jetzt redet er dann nicht mit uns im Fall. Weißt du was? Da habe ich kein Problem damit. Im Fall. Doch, da hättest du ein Problem damit. Musst jetzt gar nicht so tun. So. Okay, gut. Was haben wir jetzt da questmäßig? Ah, Grappa. Ah, ich hab... So, nehmen wir noch das, okay. Also, das ist wieder da unten. Boah, ich muss endlich den verdammten Punkt gehen rein. Scheissdreck, Mann. Handy So, zündet mir nicht gut. meine Ohren voll. Und reiten Gehst du los. deins mit zur Nacht fressen und lässt meins gefälligst in Ruhe. Du bist einfach unmöglich, oder? Echt. Ich habe dir schon Alkohol gegeben, dann schlafst du nämlich die ganze Nacht. Alkohol. Alkohol macht mir Alkohol. Hallo? Billenhol, noch für mehr Alkohol. Nein, weißt du, ich nehme jetzt nicht. Das auf oh ja, der wird aber lustig. Oh, Scheiße, ich sollte auch von mir mal wieder mal Hey, nehmen. 5-Jährige mit. Geil, geil. Seit Hey, letztem ich Mal habe sage ich, dir. hey, seit letztem Mal habe ich von meinem nichts mehr genommen. Selber schuld. Keine Ahnung, ob der noch gut ist. Met kann nicht kaputt gehen, wenn du richtig verschlossen hast. Ich habe ja noch einen Verschluss von dir. Mhm. Ich kann das nicht sagen, also von dem her, der im Fässchen. Boah, hey. Ah, mal schauen. Bubeli. Ich habe meinen noch gar nicht aufgetan. Ha. Also der ist nicht mehr süß, lieblich süß, hey, der ist schon lieblich scharf. Oh, Ah, müsste da oben sein, oder? Und meinen habe ich von Belgien, der ist immer noch zu. Ah nein, dort hinten wahrscheinlich. Oh, ich schaue Ja, gegen gut, wieso das schaue ich da. plötzlich gegen gut? Keine Wie Ahnung. sie von Hoppla. Endis verdroschen wird und fragen, wieso. Jetzt ist die Frage, halt, wir sind hier gleich. So, dann wäre es etwa in die Richtung. Was meinst du? Da durch. Warte, Ja, ich bleibe schnell stehen. Da, Zuri, schau da, Mandeln. Sehr gut. Synchronisieren haben wir das Das ist so eine Fressmann, sicher. Das ist abartig. Nicht, das, schau, da ist Mandeln, Schatzi, das ist nichts für dich. Sogar Xina kommt da. Tönt, tönt. Büsi kommt da. Ja. Wir selber. Ah. Ich merke. Kann ich auch einen Sprung dort in den Brunnen machen? Nein, okay. Oh, das wäre eh nicht gut gegangen. Da kann ich alle holen fressen. Ja, wo geht's da hin? Das ist interessant. Ah, nam, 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 lecker. Oh. Ja, das heisst, der Sieg ist da, wo Bubeli, das ist nicht. abgestürzt Willst du hat. schmecken? Komm. Doof Komm, gelaufen schmecken, für ihn. komm. Damit du weisst, was der Papi nimmt. Oh, die sind da das zweite abgestürzt. Ja, blöd. So, und jetzt irgendetwas tanzt vor Das meiner hat Nase niemand rum. interessiert. Geil. Hey, du hast vergessen, wir sind im Nether. Ja. So. Und da hier. Gut, jetzt willst du doch mit mir labern, oder? Hoi. Schwarzes Bild, sehr interessant. Ich wollte ihn trösten, aber er wies mich zurück. Ich mag den ja. Jungen, ja. Aber ob er für den Titel seines Vaters geeignet wäre? Er ist schwach und zerstreut. Ich sah ihn auf der römischen Straße nach Norden reiten. Wahrscheinlich zu dem großen alten Baum, an dem er oft mit seinem Vater saß. Also wie geht das schon? Ich habe die Richtung mit dem ersten jetzt vorgegeben. Den Rest kannst du machen. Du standest Ja, Hunwald so sicher. nah und hast ihn dreist belogen. Ich wollte ihn doch nur schützen. Oh, heiliger Cuthbert, verleih mir Stärke. Eidschwüre und Bier bringen mehr als Gebete Ja, und etwa so Heilige. ähnlich. Oder so. Was? Was? Es hat nur so ausgesehen, als wäre da einer eins. Nein. Ja, Ich muss überall kommen. ja, voll. Ich muss da ja auch mal noch Dings machen. Was haben wir da noch? Ah ja, der Bogen an. Was kann denn der? Oh, der Keib ist lecker. Nam, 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 nam. Okay, leer. Süffig ist er. Ah, aber ist ein starker Bogen, den ich da bekommen habe. Stärker als der, den ich jetzt habe. So. Da, was. Sieht so ziemlich leer aus, Wo ist ja. das? Mhm. Da. Nahkampf, die sind gut. Und das da. Nice. Ja, tschüss, hä? Hat mich gefroren, gell, aber. Was machen wir? Überbauen? Und Bomb Time. Wenn da einen etwas ist, wo wir weiter können. Das wissen wir erst, wenn Bitte. wir Das ist ein überbauen. Missverständnis. Ich sagte doch, ich heiße nicht Hunwald, sondern Rodrik. Und ich sagte, halt dein dummes Maul! Moment mal! Was mischst du dich hier ein, Heide? Das ist nicht Hunwald. Warum lässt du uns das nicht entscheiden? Oh oh. Das Pferd läuft weg. Ah gut, es bleibt dort drinnen stehen. Hinfort! Der Gefangene kommt mit mir! So. Bye, have a great time. Oh. Au. Ah. Geil, jetzt liegt der Kopf einfach zwischen seinen Beinen, Mann. Wie geil. Ja, also so habe ich das jetzt gedacht. Ja. Mach ein Foto. Die ist ja gut. Schön, schön. Und so für euch mache ich dann dafür nachher noch einen Screenshot schnell. Gut. Ich glaube, wir laufen da jetzt leer. Oh, Hundi! Hundolo Bondolo! Hundi, Hundi. Ja. Gerne in die Leere. Ja, nicht ganz. Zweite nichts. Warte mal. Aber warte mal, der ist doch dort unten. Wieso geht ich weg, ich Vollidiot? Ei, hoffentlich ist das Pferd noch dort. Hat jetzt das Portal da. Schau, da ist er ja. Bind mich los! Schnell! Anscheinend wurde ein So. Kopfgeld auf Hunwald ausgesetzt. Er ist jemandem ein Dorn im Auge. So viel ist klar. Kennst du ihn? In der Tat. Dann wacht der Ah, das Herr ist ja wirklich nicht wirklich über gewesen. mich. Oh, hoppla. Rechte Zeit, rechter Hoppala. Ort. Danke, dass du mich gerettet hast. Ich hoffe, ich kann es dir eines Tages vergelten. Ja, hoffe ich auch. Ja, hoppla. So, aber Entschuldigung. no blame on this guy, der hat wirklich ausgesehen wie der Hunwald. Ich bin rum und Chips. Ich bin ein bisschen besoffen. Ich sehe es gerade. Ich habe mir jetzt gerade das Professor. Hä? Ich darf mich nicht sehen lassen. Eine Kapuze wäre gut. Das Portal übernehmen. Ubeli. Eigentlich auch etwas anderes. Und es sieht aus, als würde es da hinten ziemlich weitergehen. Wow. Da habe ich irgendwas Wenn ich gesehen, das so sorry. suche. Honeyboy, Sieh mal Honeytoy. nach, Sühnen. Da hinten. Hey, wir sind schon so dunkel gehabt im Netz. Hey, der Baum sieht ja aus wie bei mir in der Siedlung. Cool. Viel dunkler als auch schon. Diese Wälder, Vater. Obwohl ich schon Oh, diese ziemlich weit Wälder. oben habe. Ich weiß noch, wie wir gemeinsam hier Bin ich waren. trotzdem nicht viel weiter. Eivor, was für eine Überraschung. Josen Skill. Trinkst du mit mir? Hunwald. Ja, genau. Komm, setz dich. Bleib doch etwas bei mir und wir genießen den Ausblick. Warte Dort mal, hinten ich schau mal, geht's wie weit weiter. oben das meine Chunks sind. Ja, meine auf 22 gehen. Lass uns trinken. Also eigentlich Auf das Andenken genug deines Vaters. Genug weit über gewesen. Ja, Mann. Das ist jetzt abgebracht so. So trinken Ich wir geh da und mal singen mit wir, wo alles blüht so grün. So, Halt aber dich haben wir nicht das an Problem Kummer nicht und Trauer ausgehabt. fest. Lass Wenn den wir die Schmerz der Gemerke Liebe der Große zum haben, Glanz dann deiner wir Augen die werden, Katze abgeben. der dir zum Sieg verhilft. Ach, das klingt sehr schön. Mein Vater hätte dich gemocht. Er mochte alle, die mit Schwertern und Versen gleichermaßen umgehen können. Oh, übrigens. Er hatte ein großes Herz und liebte sein Volk. Ich Frau glaube, ich Welser hätte ihn auch füttert gemocht. mal die Hühner ein, oder, Madame? Schon? Früher bin ich sehr oft mit Sie ihr hat mir hierher heute gefragt, gekommen. ob ich das auch heimgehört Wollte mir das Jagen beibringen. Und ich konnte, wenn überhaupt, nur erbärmliche kleine Dinger fangen. Das geht also nicht mehr so. Ich war eine echte Niete. Ja, das Billett schon noch. Und trotzdem sagte er jedes Mal, dass er Muss. stolz auf mich ist. Wenn sie will bleiben. Wirklich jedes Mal. Auf ihn! Hey, der schaut dir von unten rauf zu. Auf deinen Ja, sehr Vater, gut. Lord Hundbjocht von Lincolnshire. Der Tod mag ihn dahingerafft haben, doch zu seinen Lebzeiten war er stark wie ein Baum. Wie eine weise Eiche. Ja. Ja, das Skål. wird jetzt lustig, da weitere Siedlung. Skål. Und dann sagte mein Vater, es ist die richtige Ziege, aber ihr falsches Ende. Ach, meine Swanhild liebt diesen Witz. Sie hat einen wunderbaren Humor, meine Geliebte. Vater hätte sie gemocht. Ach ja, deine geliebte Dänin. Sie klingt nett. Zu nett, um wahr zu sein. Weißt du was? Wir sollten sie besuchen. Auf nach Grimsby. Grimsby. Wir dürfen keine Zeit verlieren. Nach dir. Nicht wirklich gerade. Ich liebe es zu trinken und mich von den Sorgen des Alltags zu trennen. Und von deinem Mageninhalt. Oh shit, ich bin geil, ich bin voll besoffen im Spiel, läuft. Bevor ich es vergesse, Hund. Besoffen Ritter, Ich habe mit Elfgar gesprochen und er schenkte mir eine Waffe deines Vaters. Sollte mich das wundern? Ich weiß nicht. Sie waren oft gemeinsam jagen. Es ist also nicht verwunderlich, dass er etwas von meinem Vater besitzt. Willst du ihn nicht selbst? Als Andenken an ihn? Nein, nein. Solche Geschenke stehen dir besser. Ich kämpfe lieber mit Worten. Nun komm. Erfreu dich an der Pracht meines Stiers. Ihr Sachsen und eure niedliche Pracht. Hast du mal richtige Berge gesehen? Oder Fjorde, wie von der Axt eines Riesen gehauen? Oder majestätische Wasserfälle, die im Winter dampfen. Schnee, der funkelt wie eine Decke aus Juwelen. Das ist Pracht. Aber wenn deine Heimat so prachtvoll ist, ja, mach gut. Warum bist du dann in Englerland? Ah, auf einer Decke von Juwelen wächst nicht viel. Ha, wohl wahr. Ich muss zugeben, diese Aussicht ist auch atemberaubend. Ich liebe dieses Land auch. Und sollte ich den Platz meines Vaters einnehmen, dann werde ich meine Pflicht tun und es beschützen. Ich weiß, viele halten mich für närrisch, unerfahren. Aber sie soll mich nach meinen Vorstellungen und nicht... Was war das? Vögel, Eivor. Hat Ihnen denn niemand gesagt, dass heute ein Trauertag ist? Sch, Ruhe. So. Flieh oder kämpfe, Hunwald! Los! Vater, gib mir die Stärke, ah, das zu überstehen. Ah. Geht mir ab dort runter. Eivor! Hilfe! Und zwar ein grosses. Oh, zwei grosse wird uns nicht verlassen. So. Sterben, du! Diese gut. Schau mal, wie groß das Tier ist. Mhm. Glaubst doch nicht, dass du so entkommst. Haben wir jemals so eine grosse gehabt? Ein einziges Mal. Ich glaube, jetzt muss ich keine mehr setzen, wenn man sie sieht. Ja. Feigling! Schießt! Schießt! Spürst du meinen Atem im Nacken? Stirb! Ich gehe gerade auf Nahkampf, wenn ich da herkomme. Ey, Scheiße, wer hat mich jetzt genommen? Keine Ahnung. Ein Pfeil hat mich verwünscht, weil ein Pfeil hat mich verwünscht. Ich bin mit dem Messer unterwegs. Also ich einfach brennt. Ey! So. Ich habe doch gar keinen angeschaut. Was soll denn das jetzt? Da oben ist noch einer. Ich habe es auch gemeint, ich habe keinen angeschaut und werden angegriffen. Sag es ja. Ich habe nämlich keinen angeschaut. Ey Gott, bin ich zu dumm jetzt? Ja, ich habe vorhin auch Probleme gehabt. Bis mir einen Stein gesetzt habe. Oh. Gut geschlagen, Eivor! Mann. Gemein. Sie wollten dich schon zweimal töten, Hunwald. Zweimal ohne Erfolg. Das war Glück. Wenn du nicht besser aufpasst, kommt der Erfolg noch. Oh oh. Jemand in Mercia will deinen Tod und geht über jede Leiche auf dem Weg dahin. Du verdammte ja, Sau. Meine teure Swanhild ist in Gefahr. Meine Geliebte. Komm, wir müssen uns sputen. Ich mein's ernst, Hunwald. Hast du das verstanden? Klar und deutlich. Mir nach! Heißt das. Ich wünsche mir so. Dummes. Hunwald, ist es hier auch wirklich sicher? Sicherster Ort im Schier, ja. Hier bin ich nun. Ich werde womöglich bald Aldermann. Wo ist Aber er ich muss jetzt? mich noch Irgendwo beweisen. unten. Dir, dem Schier und auch ihr. Nichts kann ich ohne meine Wer ist da Herzallerliebste. unten? Also bei mir unten ist Du keiner. hast mir klargemacht, wie sehr ich sie vernachlässigt habe in meiner Verblendung. Das will ich erst selbst sehen. Armes Vogel. Wurde vertrampelt. Oh, fuck. Alter, Ich schieße du gerade mal ab. wir haben gerade so viele Vögel umgebracht. Okay, da ist drin. Dem Himmel sei Dank. Da ist sie. Du verdammter Sauhund. Komm, komm. Nein, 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 nein. Gang schon mal rüber. Hihihi. So. Shit! Hunwald! Ich dachte, du wärst tot. Jetzt Du da hättest dich runtergumpen, melden das tut können. weh. Ich habe viel zu lange gewartet, mein das Täubchen. tut weh. Hat Es tut mir jemand Behutsamkeit da dabei? Nö. Ja. Es geht mir gut, Liebster. Ich welkte Scheisse, ohne dich. jetzt hätte ich so aber dort ging rüber nicht können ein. fliegen, das wäre schön. Und wer ist das? Ah, Aber ja. jetzt hier runtergumpen, Das sind das tut Tiere weh. voller Stolz. Eivor vom Rabenclan. Hallo, Eivor. Vollgefressen Schön, bin ich dich gut. kennenzulernen. Oh, nice. Sollte eigentlich nicht viel passieren. Gleichfalls, Swanhild. Ich war mir nach Hunwalds Erzählung nicht sicher, aber da bist du. Autsch. Überrascht, dass er eine Dänin liebt. Okay, wenn wir schon dabei sind. Nein, ich bin eher überrascht, Hopp, dass du einen Sachsen liebst. Hunwald gewinnt wohl die Zuneigung von allen. Eivor half mir, meinen Vater zu finden. Nur leider So. endete die Suche Jetzt geht's nicht so nochmal noch gut, eins wie für mich. erhofft. Was ist geschehen? Mein Vater ist Das wird gestorben. wehtun. Wohl an einer furchtbaren Krankheit. Und seine Leiche wurde in einen Keller verschleppt. Autsch! Oh, mein Herz, das tut mir leid. Gut, hat mir nochmal zwei Und Herzen jemand aus dem gekostet. Schier will, dass Hunwald seinem Vater ins Grab folgt. Na, Sollen sie's versuchen. Die schlitz ich auf. Ein Schirgemot wird abgehalten. Hunwald sollte hier bleiben, außer Reichweite, bis ja, es soweit schiessen. ist. Und wenn ich alles hinter mir ließe, mein Ach, Erbe nicht gut, antrete grad und aber. einfach hier bei dir bliebe? Einfach nur wir zwei? Ja, du, ich komme, ich komme. Hunwald, nein. Ich mach Dieser das. Schier muss voller Mut und Ich mit komme Herz da geführt unten werden. fest. Tritt in seine Fußstapfen und werde das Oberhaupt des Schiers. Was lacht mich? Ah, das sind so Kidnapper, hey. Appa! Also Gut. da oben ist nichts Die mehr Schwächen, so. die du hast, scheint Swanhild auszugleichen. Hör auf sie. Ja. Wenn mir jemand rechtzeitig für das Schiergemot Mut machen kann, dann du, meine Liebe. Ruh du Zeitturm drinnen erstmal sind deine Schmerzen im Knochen also, aus. Musst auf diese Seite. Alles Gute, Eivor. Und hab Dank. Da hätte ich auch noch Bock, so einen zu machen. Gib lieber gut Acht. Es scheinen ihm einige Leute an den Kragen zu wollen. Meine Klinge wird ihn schützen. Und wir Das sind glaub auf ich zwei dir. Zuschauer. Herzlich willkommen, seid. So, gut. Das Schiergemot Also. beginnt bald. Ich muss nach Lincoln zurück, um nach Gut. dem Rechten zu sehen. Ja, Eivor, ist okay, ich weiß. Ab zurück nach Lincolnshire, oder? Ja. Gesundheit. Ja, Gesundheit. Du, irgendwie steckt das Jacob so an. So. Da Du kann bist ich jetzt mich oben. gerade hin teleportationalisieren. Ich bin da draussen. Gut. Also da Wir hinten auch haben noch. wieder Ladebild. Was? Gell, Eivor? Ja. Ja, Ladebild, ja. Ja. Oh. Wo ist der Edu? Wo? Dann. Oh, schau, wie Ich bin da traurig oben er drüben. reinschaut. Ja, ich bin auch nicht glücklich über den Ladebildschirm. Autsch! Ah, ich Ja, sehe ihn Eivor, dort. nicht gerade brüllen. Am Schwäbäbäbäbä. Aber die Frisur Okay, ist er nice, steht Mann. Die ist geil. Gangster. So, dort liegt eine. Schon. Ja, kannst du holen. Hey, du, Schnäbi. Ah, Ja. Saumore hat sich rausgezappt. Ich störe meine. Autsch! Willst du mich jetzt schnell bitte essen lassen? Danke. Fliegen! Hui! Genick gebrochen, er ist jetzt leider tot. Leute, das wär's gewesen mit Assassin's Creed. Nein. So gut, so gut. Hey, ich sterbe jetzt gerade, hey, ich sterbe jetzt gerade, hey. The fuck? So, hallo du. So, jetzt muss ich mich zuerst erholen. Okay, ist alles vorbereitet? Das Schiergemot steht kurz bevor. Wirst du dabei sein, Eivor? Ja, klar. Deine Gegenwart wäre uns sehr lieb. Ja, ich bin wirklich sehr neugierig auf dieses Schiergemot. Ich komme mit. Ja, mal schauen, ob das Ganze jetzt eine reine Zwischensequenzsache wird oder ob ich da auch etwas zu melden habe. Wann beginnt die Abstimmung, Äbtissin? 12 Herren von Lincolnshire haben bereits ihre Wahl getroffen. Aber es steht unentschieden. 4 Stimmen für jeden Mann. Jetzt obliegt es dir, die Entscheidung zu treffen. Oh. Mir? Auf wessen Befehl? Scheinbar hast du das Vertrauen unserer 3 Kandidaten gewonnen. Selbst unser Bischof fühlt sich deinem kühnen Geiste verbunden. Ah, die Saumore zappt sich immer weg. Diese Abstimmung ist sehr wichtig für euer Volk. Zu wem würdest du mir raten? Ich bin für fähige und rechtschaffene Führung, nicht für närrische Freunde in hohen Ämtern. Also alle außer Hunwald, Hallo Kollege, ich liebe Hunwald wie meinen eigenen Sohn. Darf ich noch Aber würde ich einen Stein in seine Obhut geben, hätte ich Angst. Danke. Um beide. Okay, ich bin bereit. Ich bete, dass Gott deine Stimme leitet. Ja, ich gehe runter, und nicht der Teufel, wie ich es Bravo! Bereit zum Runterfallen? Mhm. Scheiße, ich habe genau noch das Herz. Tja. Er hat mich bereit, aber du bist der König Ceolwulf hier, richtig? Ja, der König sendet beste Grüße. Wie auch immer es ausgeht, so wird es von ihm besiegelt werden. Er lernt schnell. Guter Mann. Okay, sie liegt dort unten. Da kommt nie dazu. Guten Tag, Herr. Habe ich recht verstanden, dass du diese Wahl für uns entscheiden wirst? Das stimmt, Herr. Hast du einen Rat für mich, ehe ich wähle? Lord Hundbjocht war ein ehrlicher Mann, wenngleich manchmal leichtfertig. Ich sehe dieselben Eigenschaften auch in Hunwald. Und deswegen bin ich für ihn. Ja, jetzt endlich. Juhu! Ich kann fliegen. Ja, also ich bin eigentlich auch am ehesten für den Hunwald. Also er ist zwar ein kindischer Spasti, aber das bin ich auch. Also darum, ich denke, der bringt das schon. Ich würde meine Stimme wahrscheinlich ihm geben. Wir reden jetzt gleich noch mit allen. Grimm, schön dich wiederzusehen. Hey, ein herzliches Hallo, Dränger. Scheinbar gewöhnt sich Britannien an die Dänen, die an den Küsten landen. Für wen stehst du, Grimm? Elfgar ist ein Freund von dir, wie mir scheint. Das ist er. Er ist ein guter Mann. Aber ich habe für den Bischof gestimmt. Nein. Das ist eine Überraschung. Hey, du lebst noch. Diese Christen lassen sich leicht herumschubsen. Sie sind so bedacht darauf, Kämpfe zu umgehen, dass sie tun, was die Dänen von ihnen verlangen. Ja, scheiße, ich habe gar keine Chance. Ah doch, ich kann ja Kiste abbauen. Aber... Nimmst du raus? Dann kann jeder... Ah, das ist er. Sei gegrüßt, Elfgar. Eivor, ich hoffe, es ist nicht ungeziemend, dich um Unterstützung zu bitten. Denn ich brauche sie. Du bist hier das Zünglein an der Waage. Die Wahl fällt mir schwer. Wisse, dass ich sie nicht leichtfertig treffe. Gut, gut. Doch ich will unnachgiebig betonen, dass ich der Mann bin, der Lincolnshire zu Fortschritt und Ruhm verhelfen wird. Ich weiß deine Absichten zu schätzen. Ja, also für dich bin ich überhaupt nicht, Alter. Eine Stimme für Hunwald wird dem Haus des stürmischen Schwans wieder zu altem Glanz verhelfen. Ah. Ja. Bischof? Eivor, ich danke dir für deine tapfere Teilnahme an unserem Schiergemot. Es überrascht mich, dass du dich für mich verbürgt hast. Ich bin selbst überrascht. Aber ich dachte, es wäre eine gelungene Prüfung für Gottes Zuversicht. Ach, merci. Unter meiner Führung wird dieser Schier sich von jahrelanger Gesetzeslosigkeit erholen. Gott weiß, wie sehr ich die Menschen von Lincolnshire ins Herz geschlossen habe. Ich bete nun, dass er deine Hand zu leiten vermag. Mhm. Ein kühner Plan, Bischof. Vielleicht sogar kühn genug, um aufzugehen. Wohl denn. Jawohl. In jedem Falle ist dir mein Dank gewiss. Ja, Gott sei mit dir. Mhm. Laber, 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 laber. Eigentlich ganz genau los. Wie geht es, Hunwald? Meine Gebete sind inbrünstig und mein Wille ist stark, Eivor. Wenn ich Aldermann werde, bringe ich Freude in den Schier. Hinter guter Führung steckt aber viel mehr als das. Man muss willensstark und hart sein und Risiken eingehen können. Natürlich, klar. Stärke, Weisheit, Tapferkeit und all sowas. Ich werde mich aus dem Sumpf des Mittelmaßes erheben. Keine Angst. Das höre ich gern. Juhu! So. Juhu! Ja, ich habe meine Wahl getroffen. Du bist ein Siebensieg. Er ist zwar ein Vollidiot, aber das passt nicht. Was schiessest du da ab? Ich sehe da hier, von da aus sehe ich eine, aber ja, nein, die ist, Drei Männer, jeder für eine andere Zukunft. Hey, Kollege! Hallo, hallo, hallo. Hey, du Welche bist dieser Puppen wird am besten tanzen, wenn du es ihnen gehalst? Ja, genau. Ich treffe diese Entscheidung nicht für mich, sondern für meinen Clan. Wer wird uns am besten dienen, wenn es darauf ankommt? Autsch. Die, die du jetzt genommen hast, habe ich vorher zweimal probiert. Triff die Wahl nur für dich selbst. Alle drei haben ihre Stärken und Schwächen. Die ist draussen gewesen, nicht drinnen. Aha. So. Hunwald ist nicht der gerissenste, aber er hat Geist und Herz am richtigen. Und beides ist wichtig, wenn es darauf ankommt. Zusammenlesen, oder wie? Mhm. Elfger ist fähig und wohlhabend, doch leider auch arrogant. Er wäre ein guter Aldermann, aber wäre er auch ein guter Verbündeter? Das ist eben das Problem. Aua. Hey, du bist stolz auf dich. Der Bischof ist verbohrt vor lauter christlicher Frömmelei. Ja, ich aber meine er ist der Weiseste von ihnen. Das hat er bereits bewiesen. Okay. So, wir nehmen den Honig. Hunwald ist nicht der gerissenste, aber er hat Geist und Herz am richtigen Fleck. Und beides ist wichtig, wenn es darauf ankommt. Wieso bin ich nicht dort gewesen? Passt auf mit Material, mit Führe deinen Schier voller Stolz, gell? Die Schurkenkiste sieht extrem dämlich aus. So. Ich sehe im Fall aus wie Dings. Wie du meinst sofort einfärben? Mhm. Außerdem finde ich, steht ihm das Amt auch zu, dass sein Vater das vorher gehabt hat. Dort bin ich gewesen. Mal, stimmt, dort bin ich gewesen. Hiermit wird die rechtmäßige Wahl dieses Schiergemots verkündet. Wo seid ihr im Moment? Von Lincolnshire wird... Drinnen. Der Sohn unseres lieben verstorbenen Herrn, Lord Hundbjocht. Lord Hunwald von Lincolnshire. Also ich denke mal, die zwei Seiten näher muss ich auch nicht machen. Ja, mein Junge. Zeig mir, dass ich die richtige Wahl getroffen habe. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich danke euch tiefst von Herzen. Hey, Kollege! Was soll ich noch sagen? Dir gebe ich gerade da. Ich weiß es nicht. Ich vermisse meinen Vater. Voilà. Ich sähe lieber ihn hier als... Aber Okay, nun, da ich hier werde hat mein jemand Bestes gebaut. Da geben. ist jemand gewesen, da muss ich nicht Für mehr jeden schauen. einzelnen Ja, von da euch. sind wir gerade drin. Erheben wir also Gut, unsere da muss Becher. ich einfach hier nicht mehr Auf schauen. unseren neuen Wieso Aldermann. liegt hier eine Werkbank? Ja, das ist meine. Skol. Scheiße. Ja, Wie ich hab alle hier Werkbank wissen, gesetzt, statt, ist die Entscheidung Kohle. des Schirgemots nicht endgültig, sondern ein Ratschlag. Nun Okay. ist es an unserem Gesalbten und Müssen Sie verehrten König Ceolwulf, Hallo. unseren Rat zu Wo? beherzigen. Was das angeht, müssen wir uns nicht sorgen. Ja, Ceolwulf geil. ist ein Freund von Sachsen und Dänen Und der und wird das Herr- Ergebnis sicher bestätigen. Aha. Unser Oh, guter More. und edler Freund Ethelsweet. Eine eitrige Fäulnis hat diesen Schier überkommen. Eine Krankheit, für die es nur eine Heilung gibt. Bischof! Was soll Kann ich das? dir da helfen oder nicht? Hä? Ja klar, Männer von Handys, Lincoln ist hier, logisch. seid standhaft! Für den Schau Ruhm zum der Loch raus, es Ältesten! hast zwei Handys. Lasst niemanden am Ich Leben! hab auch. Oben Okay. ist noch ein Jetzt muss ich schnell sie nicht umbringen. Was? Ja. So. Das nenne ich schnell mit umbringen. Bleiben, alter Mann! Schnapp dir eine Waffe! Männer von Lincoln hier, wehrt euch! Verteidigt euch! Tötet diese Verräter! Du hängst. Oh, schön. Gut gemacht, Brudi. Danke für deine Hilfe, Alter. Dieser Gott etwa so einen neuen Aldermann willkommen? Nee, geil. Hopp, verdammt. Ah, da ist ja noch. Dreckiger Bischof. Was Kann ich bezweckt wieder er damit? Ja, ist klar. So. Zwischensequenz. Oder auch nicht. Doch. Der ist tot. Finde die, die noch atmen. Ja, Polier dir den Arsch, Unwald. Der Sitz des Aldermanns gehört dir. Ich schlage vor, keine Zeit zu verlieren und diesen Kreuzwichser zu schnappen. Er kann nicht weit sein. Wir sollten zuerst die Toten beisetzen, oder? Das entscheidest nun du, Aldermann. Ja, natürlich. Wir bestatten die Toten, dann trommeln wir eine Furt zusammen. Ja, willst du aufhören schiessen? Alles klar, Tote bestattet, dann im Krieg ziehen. Okay. Ich hätte jetzt beides gleichzeitig machen Und aber wieder. ja, muss ich wissen. Ich bin wieder runter. Ah, okay. Ich habe einen auf der Seite erledigt. Aber da hängt noch irgendwo einer. Mir fehlen die Worte. Ein wohlrespektierter Mann Gottes. Ich werde für diese Märtyrer beten und mich um die übrigen Verwundeten kümmern. Bis zum letzten. Ich gehe mit unten jetzt mal schauen, ob noch irgendetwas rumliegt. Alles Gute, Acha. Dir auch, Eivor. Möge Gott oder auch deine Götter dich beschützen. So. Gut, was ist jetzt da die neue Quest? Mhm. Jawohl, eine habe ich da unten können auflesen. Nein. Nein, die ist gerade despawned. Oh nein. Oh, ich kotze gerade. Shit. Da. Okay. Ja, das ist jetzt hure doof gegangen. So, aber ich speichere da mal ab. Ist jetzt auch wieder genug lang. Sonst habe ich nichts mehr gefunden. So Leute, dann würde ich sagen, danke vielmals fürs Zuschauen. Und bis zum nächsten Mal. Euer Grinche, Peace!